Der Stream beginnt. Und der frisst schon eine Sekunde im Spiel und er frisst schon wieder alles auf. Ja, weißt du, wie lange ich hier unten schon versaure? Hm? Schon ziemlich lange. Du siehst es ja an meinen Haaren. Ich bin nicht mehr orange, sondern ich habe richtige weiße Haare bekommen. Uiuiui, ja. Ausfallen. Weil ich auch die ganze Zeit auf dich gewartet habe. Ah. Ja, ganze Woche. Ich noch krank gewesen bin. Ja, die ist besser. Ja, ein bisschen hustet noch ein bisschen, aber es geht alles gut. Oder vielleicht ein bisschen, naja, heißer nicht, aber muss ab und zu vielleicht ein bisschen abhusten. Houston, wir haben ein Problem. Wir brauchen Energiezelle und wir wissen, was sie ist, aber jedenfalls herzlich willkommen bei Abiotic Factory, nicht Factory, Factor selber. Mit mir Fatzki und der Rand ist wieder alles am Durchsuchen da unten. Dem Paui Ich bin da. gerade noch am Schrott suchen. Ah, da haben wir es. Ich hab den Schrott schon gefunden. Es ist da vor mir. Ah, jetzt haut er ab. Hahaha, sau komisch. Werkbank. Ich werde jetzt mal kurz meine Waffen ausverbessern. So. Und danach deponiere ich's irgendwo, um es ganz schnell wieder finden. Ah, und was noch nicht mitbekommen hat, wahrscheinlich die meisten oder einfach alle, wir haben umgemödelt, wir sind jetzt in dem Bereich, anstatt im ganz am Anfangbereich von der Kantine. Jetzt haben wir alles da rein gemacht. Kochherd, noch Wasserspender. Apropos Wasserspender, wie sieht es bei mir mit dem Durst und Hunger aus? Relativ gut. Auf jeden Fall, Watzki, also Metall und so für Reparaturen ist hier alles hier. Das ist alles hier drin. Da müssen wir es einfach. Wir können sonst auch die Kiste hier oben hinstellen, wenn wir möchten, aber pff, naja, nur wenn wir möchten. Oh, haben wir Also. Oh, Jetzt stimmt. müssen wir Hey, ich bin doch kein Gegner! Was schießt du denn? Ich wollte Licht anmachen, aber ich weiß. Nachladen, Stufe erhöht. Okay, das gibt's auch noch. Ja, das habe ich übrigens auch wegen der Armbrust. Also schneller nachladen, so quasi. Aber man kann. Nein, wir haben jetzt. Nein, hör auf. Okay, bis hierhin kann ich jetzt. Ah. Oh. Okay, meine Reichweite hat sich auch erhöht, weil ich jetzt das verbessert habe. Du Nicht spielst schlecht. Abiotic Factor? Ja. Nice. Hä, wie habe ich das jetzt gemacht? Was? Ah, mit H kannst du die Haltung wechseln. Du kannst entweder Schild und Speer, bei mir nur Speer, das ist vielleicht mehr Kraft. Hat man denn mehr Kraft? Keine Ahnung. Naja, bei den Gegnern hier eher kontraproduktiv. Ich finde, das Also, Schild ist immer noch gut. Also jetzt bei mir mit der Waffe kann ich jetzt auch entweder Schild und Waffe so. Aha. Taktik. Taktik. Nicht schlecht. Oder dann halt nur mit zwei Hand. Aber es ist nicht wirklich ruhiger. Oder noch nicht vielleicht. Okay, auf jeden Fall, Fatzki. Wo müssen wir jetzt nochmal hin? Durchs, stimmt, warte mal. Portal, ich will sagen, ja, eigentlich auf eine Art stimmt's ja. Okay, hier kommt ein großer. Bruder ist immer für dich da. Irgendwie ein Fahrstuhl. Ja. Aber Level 3 geht hier. Ich glaub, noch Level 3. Kannst du mit der Armbrust jetzt auch H drücken? Und dann andere. Ja, kann ich auch. Warte mal kurz. Ne, geht nicht. Ja. Armbrust Okay, du hast ist ja Level 3, hat zweihändig. Ja. Ah, da rein. Hä, was ist mit dem Typ jetzt wieder passiert? Der mag doch letztes Mal nicht herum, oder? Ja, doch. Doch, glaub schon. So. Nein, falsche Richtung. Fatzki, komm wieder Ah ja, zurück. stimmt. Wohnt Ah, er da? Ich verwechsel jedes Mal die Ecke hier. Gut. Ja, da kommt schon ein kleines Spring ins Feld. Ja, wieso willst du jetzt wieder? Ja, da sehe ich ja gar nichts. Ich muss jedenfalls neue Taschenlampe irgendwo herfinden. Weil ich habe sie ja bei mir jetzt an die Pistole dran gemacht. Komm schon, greif an. Olé! Tschüss. Und Platz nicht. Auf in den Kampf, Torero. Nehmen wir es mit oder eher nicht? Wir haben, glaube ich, noch ein bisschen Fleisch. Da brauchen wir uns nicht extra uns beschweren. Der Fernseher haben wir hier, Taschenrechner noch. Ein weiterer kleiner einfacher Rucksack. Müssen wir das eigentlich auch einsammeln? Da geht's zur Kantine. Nee. Okay, wir haben uns wieder total verlaufen. Ja, es ist, warte mal. Ist schon, glaube ich, auch irgendwo da gewesen, aber wir runter müssen, oder? Autsch! Blödes Mistvieh! Ich glaube, das hier ist wieder eine Sackgasse, glaube ich. Ja, es ist schon voll etwas anderes, aber trotzdem interessant. Ah, hier kommen wir nicht rein. Hast du doch Play-Weste, hast, oder? Da liegt es schon. Ja, die Bleiweste habe ich noch repariert, da kommen wir aber jedenfalls nicht rein. Nein, es ist, glaube ich, schon irgend sowas gewesen, wo man da oben hat müssen ja den Knopf drücken. Da hat man ja unten ist schon das Gas weg, oder? Ist das doch, müsste schon irgend sowas gewesen sein. Ah, hier, Watzke, hier geht's doch lang. Oh, shit. Ja, hier. Wo bist du jetzt wieder? Eben noch wieder die Küche, aber du bist, aha, okay. Da, zu mir, also jetzt kannst du zu mir. Ja. Da ist der Blitzschleuderer. Ah ja. Er ist sauer auf mich? Den nehmen wir mit, hä? Der hat ja noch ein gutes Herz oder etwas. Oh, Achtung! Hundi. Hey! Wo bist du? Sitz! Mit. Hey, was ich hab das Herz. Ja. Hier links gibt's gleich noch das kleine Viech. Ja, jetzt da runter. Ja. Und da muss man noch dann halt schnell durchrennen. Ich wollte mich jetzt auch nicht extra umziehen. Ich weiß gar nicht, ob es überhaupt noch dabei hat. Doch, hat der Anzug dabei. Ich glaube, es ist nicht mal vonnöten. Ah. Okay. So. Ah. Okay. Einen Moment, komm grad. Weggeschlagen, weil wir gerade gleichzeitig durch sind. Ja. Da wieder dem Baumhaus. Also, jetzt haben wir so nur mal so, wir haben ja da schon den Rückweg offen. Eigentlich müssen wir, glaub, durch alle Gebäude durch, rundum sneaken, bis man wieder auf der anderen Seite rauskommt. Okay, Oder da warte irgendwo. Ja, der kommt ja nicht. Was, ich bin müde. Also schon noch nicht das Gebäude gewesen. Ah, oh. Da kann man auch runter, also verstecken jedes Mal. Hä, ist doch der gewesen? Nein. Du riechst ekelhaft. Doch müsste ich doch. Ich hab nur ein bisschen ohne Toilette um mich herum. Ja, Toilette ist gut. Oh, da jedenfalls hat's noch ein paar Rohre. Apropos Rohre, ist das nicht irgendwo ein Einkaufscenter gewesen? Ich würde nämlich irgendwo schnell. Da ist noch irgendwo eine Taschenlampe rumgelegen, die würde ich gerne eigentlich mitnehmen. Und bring mir noch ein Deo mit, ich stinke. Oh. Jetzt habe ich, glaube ich, das Problem. Ich bin, glaube ich, umzingelt. Das Problem ist einfach nur. Wow. Das Ja, ist Monster dann direkt. Hallo Monster, hier bin ich in der Kanalisation. Hä, ist das nicht da gewesen? Jetzt habe ich selber vergessen, was es war. Hahaha. Man Ah, kann jetzt da. Reingreifen. Hey, greif mal rein, Junge! Zeig mir, ob du es kannst. Nö, kann Nein, er ist jetzt nicht. glaube ich hinter mir. Ha. Nein, steht bei mir in der Kanalisation. Ah, okay. Der kann aber nicht reingreifen. Durch die Tür kann er, aber nicht durch die Kanalisation. Ja, warte, ich mach mal ab. Aua! Aua! Hallo, hallo Kumpel. Oh, aber ich kurz, glaube ein bisschen damaged. Das ist absolut keine gute Idee, dass wir beide hier unten sind. Ja. Aber Ein toller Anfang haben wir. Und besonders ich stinke. Ja. Ich stinke, ich stinke, ich stinke. Hä? Eine Anspielung auf SpongeBob übrigens. Okay. Dein Lieblingsspiel. Warte mal, wo ist das gegangen? Kann man da irgendwo? Hey, kommen wir nur ins Baumenü? Ah, C. Bandage oder so? Ah, ich habe keinen Stoff jetzt. Okay, ich bin, glaube ich, falsch gerannt. Ich bin beim Spielplatz. Wo muss ich Ja, aber jetzt nochmal hin? Spielplatz ist ja eigentlich auch nicht so schlecht. Aber ich weiß nicht. Nein, ich meine nur geradeaus beim. Vorsicht, da kommt einer. Ja. Da haben wir auch einen. Ich habe eigentlich gemeint, es ist nur geradeaus der meinte Gebäude, aber. Ah, hier bin ich. Es ist hier. Beim Spielplatz vorbei. Du siehst ja die Rutsche und alles mit den Rohren. Ja. Ja, hier, okay, hier Ah, lang. genau. Und danach muss ich mich unbedingt waschen, weil ich stinke. Jedenfalls so mit dem Mannsgöckeli Vortrag und einfach dort rein. Ja, ist okay. Rechts hoch. Okay, zeig mal, wie der bitte reingreift. Komm schon, komm rein. Oh! Nicht schlecht, hä? Der kann sogar reinlinsen. Oh, kommt er rein? Oh! Oh! Scheiße! Oh! Du musst es herausfordern! Renn! Falsch! Warte, da hoch, da hoch, da hoch. Nein, der kommt jetzt hier nicht mehr rein. Das ist zu klein für ihn, aber. Oh. Hey, Aua! Aua! Du hast mich abgeschossen! Ups, Entschuldigung. Aber sei froh, lieber ich als er dort, hä? Und da vorne halt müssen. Jetzt ist mein Bein gebrochen, verstaucht. Also jedenfalls hier ist die Energiezelle, die wir einsammeln müssen. So. Außer Fahrt die Ehre. Ja. Oh. Ach du Heilige. Das jetzt. Ein Durchgang? Wieder zurück oder kommen wir zur Sache aus? Aber es sieht zumindest aus wie ein Durchgang. Okay. Oh, da kommen noch ein paar Rohre mit. Ach, jetzt sind wir an einem anderen Ort. Ja, ich weiß nicht, ob du dich noch erinnerst, ja, im Einkaufscenter, was wir dort gesehen haben. Hinter der einen Tür. Cool. Sind wir ganz in der Nähe von dem Ziel, von unserem Zielort? Ich meine, jetzt können wir doch das hier öffnen, oder? Nein. Wie geht aber die Taschenlampe da nochmal an? Wenn wir. Oh. Ah, da. Wow, die Taschenlampe bringt eben noch hin. Dach? Ja, bin hinter dir. Okay, dann gehen wir so da mal rein. Ja. Okay, was hier, hier geht's gleich runter. Jetzt draußen noch etwas? Kann man noch schauen. Wow, das Geräusch von dem Portal. Man kann da noch. Ja. Das hier kann man ja nicht öffnen. Treten bringt auch nichts. Also haben wir in dem alten Einkaufscenter oder was gesehen ist, haben wir hinter einer Tür mal was gesehen. Was? Watzki, auf jeden Fall hier drin ist eine Arcade, glaube ich. Da auf der Wand steht Flat Hill. Hm. Ich hoffe, wir kommen nicht dort an, wo wir gesehen. Das ist das Problem. Vor allem ich mit meinen gebrochenen Füßen. Bye. Ich bin runter. Dinner? An der Bowlingbahn? Was ist das? Ah, nicht schlecht. Flott. Fehlt nur Disco-Musik. Okay, eher eine Kegelbahn, oder? So von der Distanz. Ja, das ist ja, glaube ich, Bowling. Und jedenfalls hat es jede Menge Arcades. Keine einzige funktioniert, das ist ein bisschen schade. Halt, hier ist der eine. Eine Detto-Spielautomat. Detto. Ausstellen, zusammenpacken. Kannst du mitnehmen? Oh ja, aber machen wir, oder? Ja. Aber wenn wir es nicht spielen können, ist es ein bisschen schade. Also ist es jetzt recht schwer, oder? Ja, ist schon recht schwer, aber ich kann immer noch normal rennen. Tickets, bitte, Tickets. Oh. Jetzt nochmal eins. Mit Spaceman. Spaceman. Das Poster können wir auch noch mitnehmen. Ich wünschte, ich hätte ein bisschen Wasser zum Waschen. Denn die Fliegen hier fliegen. Ah, okay, man kann sie wieder nur von aussen. Ah, das ist jetzt hier rechts gerade Oh, fertig. Nachos! Lecker! Ich glaube, einfach nur. Oder eine Tanzmatte. Ich habe jetzt die Schädlingsfalle, jetzt können wir es erforschen. Okay. Ah, so, ja, stimmt. Nachos, gell? Ja. Die habe ich auch, aber die würde ich ja dann auch mitnehmen, genau. Warte mal kurz, das muss ich jetzt mal erfinden. Ich bin müde, ja, ich weiß. Kann man die Igel tamen damit. Was haben wir da eigentlich noch? Nichts, hä? Schädlingsfalle. Du musst das Rezept für bla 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 bla. Okay. Hier muss noch zuerst zusammenfügen. Auch dafür wirklich Nachos? Ja. Was, und einen Amboss braucht man auch noch? Nein. Ah, der Tacker. Slushy-Bombe, neues Rezept. Und jetzt da, wenn ich da ein Slushy rauslasse, Okay, warte mal kurz, ja. kommt auch nochmal ein neues Rezept. Durch das Füttern der gefangenen Schädlinge kann man sich ein Stachelhaustier heranzüchten. Ah. Okay, du bist jetzt Oh, ich hab Gehirnfrost. Frost. Okay, jetzt Ja, brauchen wir Nachos und das ist Slushy-Maschine, also Sorry. die auch noch. Was ist das? Ich glaube, wir Du kannst warme Temperaturen für eine Weile besser ertragen. Ist mit Hirnfrost, okay. Ah, ich kann mich, glaube ich, hier waschen. Endlich. Ah, jetzt stinke ich Oh, nicht mehr. Geld. Was ist mit Slushy-Bombe? Aber kann ich mich hier irgendwo hinlegen? Einen Moment. Oh, was haben wir da? Rohrpistole? Das war eine Rohrpistole. Oder haben wir jetzt einige neue Rezepte wegen dem Energiezellen-Dings? Nein. Was soll schon sein? Gib mir das ganze Elektrozeugs. Rohrpistole? Ah, scheiße, mein Inventar ist voll. Also wenn irgendwo eine Taschenlampe findest, würde ich die noch gerne. Okay, ich könnte auch, glaube ich, irgendwo eine herstellen, aber. Ja, aber kannst du uns hier ins Büro kommen, hier nach oben, bei den Toiletten? Ja. Da kannst du da unter dem Tisch halt, da liegt noch was, was du einsammeln kannst. Oh, Nachricht. Und hier gibt's auch jede Menge Sachen zum Looten. Sogar ein Locher. Dr. Derek Mance reporting, Research Director. IS 046 Ob du seems to sing to Mitarbeiter itself, und. Oh. if you could call Ah, it that, Schraubenschachtel. emitting a series of resonant tones suggestive of communication. Nimm doch The den Locher cavities that mit. Create these sounds appear to be the same cavities the creature uses to ingest anyone who comes within Was? Reach. Was? Was mit denen verschlucken? Meins? Meins? Aber hast du das gehört? Hast du das gehört? Da oben hast du was übersehen. Da oben. Nicht richtig mitbekommen jetzt, ne? Warte mal kurz. Ich spiel's nochmal ab. Oh. Oh. Was ist, wenn es da Nacht wird? Gar Du, nicht. keine Ahnung, aber ich kann die Sprache nicht wieder abspielen. Nein, muss ich nicht, aber was gehört, sag mal so, aber jetzt Derek nicht. Mance reporting, Research Director. Wir haben da nochmal eine Energiezelle. IS-046 seems to sing to itself, if you Was would call braucht man it die that, da? Emitting a series of resonant tones suggestive of communication. The cavities that create these sounds appear to be the same cavities the creature uses to ingest anyone who comes within reach. Okay, Fatzki, hast du es jetzt gehört? Irgendetwas verschlucken, wo ich näher kommt, ja? Ja, das heißt, die werden uns verschlingen, wenn sie einen bestimmten Ton hören oder so etwas. Ja, jedenfalls, wir haben da jetzt die Energiezelle. Ich weiß nicht, ob wir die da jetzt muss wieder einsetzen. Nein, aufheben. Warte mal kurz, kann ich das hier öffnen? Aufheben. Also ist jetzt der Rückweg quasi. Ah, ja. Ja, vielleicht gar nicht so schlecht. Vielleicht haben die jetzt hier daher geschissen oder so. Okay, nimm mal. Nein. Okay. Okay, noch ein Portal. Ich glaube, wir haben hier alles gelootet, oder? Ich glaube schon. Ja gut, wir haben ja einige Nachos und so. Soll ich noch Nachos einsammeln? Ja, Nachos war. Ja, okay, die Falle braucht man ja eh vielleicht einmal oder so, keine Ahnung. Okay, ich habe jetzt mal alle Nachos eingesammelt. Salz hat hier noch. Das Boah, brauchen wir noch. Der Sound, ey, von den Portalen. Ja, warte mal. Ja, das war nur das. Du, ich glaube, jedes Mal, wenn wir das so das Dings abschalten, dadurch kriegen sie mehr Stimmen. Und dadurch vergrößert das Verlangen. Oh. Ach du Heilige. Ach du Heilige. Jetzt müssen wir uns da noch durchsneaken. Da können wir hier noch durch. Ja, ich glaube, es ist. Hä? Das nicht mehr, Ah, oder? Doch. Oh, da hab ich gesehen. Kommt jetzt aber nicht rum, oder? Ah. Doch, der läuft jetzt da rum. Hier ist der Fahrstuhl. Ah. Oh ne, muss man da irgendwelche Bücher aktivieren? Im Regal. Auf keine Reihe voll. Aufheben? Ah nein, nur aufheben. Oh, Achtung! Er Oh. greift nach dir. Er hat nach Er dir gegriffen. Oh shit. Ist das jetzt so ein verdammtes Bücherrätsel? Nein. Mein Inventar ist voll. Oh. Ah. Autsch, kannst du mir helfen? Oder eher nicht? Warte, ich komm mal zurück. Komm, Das Monster ist dort. Ich versuch mal zurückzukommen. Das hilft fast nicht. Naja, Okay. der ist gerade bei mir und sucht nach mir. Es bringt nichts, wenn man auf die Regale offen geht. Ich kann ihm trotzdem eins klatschen. Ja, Wow. ja. Nein. Ah ja, das ist nicht. Ja, okay. Ja. Ich versuche in den Raum noch rüber zu kommen. Es könnte noch länger als halb am Ausbut. Ja, du kommst hier nicht rein. Aber jetzt muss man relativ schnell mal noch gerade helfen, sobald. Ja, du bist aber noch zu nah am Ausgang. Komm mal hier zum Lift. Ja, aber Timer haben jetzt. Gut, besser. Okay, jetzt langsam. Okay, er ist an mir dran. Und. Ich muss sonst mal nach links. Oh, ich habe das Problem. Okay, er kommt jetzt zu mir zurück. Ich habe nur den, hä? Ja. Hä? Sorry, Leute, aber ich habe gerade keine Batterie mehr. Von der Taschenlampe. Ah, Ja, auch nicht. Bitte. Aber er ist ja nicht so unübersehbar. Ja, es ist schon nicht, aber es ist trotzdem recht dunkel drin. Es ist nicht leer, kein Licht, auch nicht mal da. Nein, sonst. Kannst du sonst raus? Vielleicht kann ich dich so ablenken. Ja. Was müssen wir jetzt machen? Ja, es hat nach den Büchern ausgesehen, aber ich glaube, die kann man nur einsammeln. Einfach. Na komm schon, greif mich. Hehe. Okay, Oh. geht jetzt nach links. Jetzt kommt er wieder zu mir. Ah, das ist wegen der Geräusch. Was hat es jetzt geheißen? Ja. Damit darf einfach kein Geräusch machen. Das läuft einfach so rum. Ja, aber da finde ich. Also momentan, weil es auch dunkel ist, sehe ich halt gar nicht. Keine Ahnung, was wir machen müssen. Also die Bücher sind, glaube ich, nur zum Einsammeln. Glaub Ja, es hat schon so, sie sind so angeordnet, als müssten wir. Also du gehst ab hinten einfach raus. ich. Greif rein. Nein, es ist verschlossen. Greif rein ins Portemonnaie. Ups. Da ist eine Tür, ist aber verschlossen. Ja, das habe ich auch schon ausprobiert. Aber vielleicht kannst du. Und hier muss man unbedingt mal wieder mal pennen. Toll. Natürlich auch nicht vorher angeschaut. Ich sehe einfach gar nicht, weil es so dunkel ist. Ey. Ah, da oben vielleicht. Aber wie komme ich dort an raus? Vielleicht. Ah, meine Beinverletzung ist jetzt grad gar nicht hilfreich. Weil mich da einer abgeschöpft hat. Hä? Wie komme ich da rüber? Hä? Nein. Ich schaff's schon, rüber zu springen. Nee. Gelände ist wenigstens offen, aber. Okay, er hat uns gespottet. Oh. Geronimo! Ja, es funktioniert. Man kommt rüber. Man muss da am Rand entlang, dann, Überspringen. Wo du gerade vorher gewesen bist. Hey, wie, dass er immer weiß, wo ich bin. Okay, da oben. Ich glaube, normal rumlaufen, da ist eh noch. Oder eh nicht an. Ui, hi. Ja, jetzt hau doch ab. Ja, jetzt ist bei mir momentan, weil ich schon recht auf Geräusche einfach. Aus, oder kann ich dann. Nein, es kommt wieder zu mir. Das Skyrim Dings, wenn du am Drucken bist, das Auge sieht ein oder wenn es nur ein Strich ist. Ah, das wäre praktisch, aber wirklich jetzt hat er sich jetzt wieder beruhigt. Nein, ich glaube aber eher auf mich fixiert. Oder ist da hinten einfach nochmal ein? Da ist nochmal einer. Das ist zwei von denen. Sie. Ja, aber da hat es eine Tür, aber ich darf doch nicht arbeiten. Ich will nochmal zu Fuß. So vielleicht. Hey, das ist da wirklich genial gelöst. Ich meine, die Dinge sind zu penetrant. Wieso kriege ich jetzt Erfahrung für Kochen? Hast du gerade was gekocht, Fatzki? Ich habe nicht gekocht, ich bin da auch am. Aber ja, was mache ich denn jetzt? Ich bin wieder draußen. Aber warte schnell. Also eigentlich musst du schon nur über die Regale drüber. Ja, aber die Viecher sind einfach zu groß, sie sehen dich einfach. Ja, musst halt wirklich sneaken, dass sie die ganze Zeit geduckt laufen, dass sie dich nicht hören. Ein Moment schnell. Oh, Beinverletzung, scheiße. Ein Knochen vom Bein ist gebrochen, scheiße. Und ich habe keine Schiene. Also ich glaube, die anderen Räume sind alle zu. Ja, aber Gott. kann jetzt, Ich kann nur zum Meer locken, aber das bringt dir ja auch nicht wirklich viel wahrscheinlich. Verletzt, jetzt kann ich mal mehr rennen. Ja, kennst. Und ich muss jetzt zu dir hoch, ich komme aber nicht vorbei, weil der Typ hier die ganze Zeit hier rumschleicht, mit dem er auf die Sack geht, aber ich weiß nicht mehr, ob ich springen kann. Kommt der jetzt raus? Warte. Ah, tschüss! Also der bei der Tür hinten ist schon mal draußen, der ist jetzt hinter mir. Ja. Oh shit. Jetzt bin ich aber fast zu langsam. Ich weiß jetzt nicht, ob. Jetzt bin ich gerade bei den Leitern. Ich weiß jetzt nicht, ob er zurückläuft oder bei mir ist. Er ist bei mir. Ah, ich schaff das nicht. Okay, ja, shit. Ich kann jetzt. Okay. Da kann ich jetzt nicht, da muss ich wieder zurück. Ich kann das jetzt nicht, ich habe ein gebrochenes Bein. Okay, ja, habe ich eigentlich auch, aber das hat jetzt vielleicht noch funktioniert, aber. Nein, ich komme nicht rüber. Ich bin rübergesprungen, der Sprung war zu kurz. Rather Ja, mit Rennen zusammen, oder was? Ja, Ach, jetzt kommt er wieder rein, zumindest. Ah, Oh, ich ergib. Das nervt hier langsam. Ja, weiß jetzt nicht, wie ich dir kann helfen. Ja, kannst du nicht. Also soll ich einfach mal zurück und dann, keine Ahnung, du spawnst ihn einfach. Keine Ahnung. Dann stellt sich die Frage, soll ich jetzt wieder komplett zurück? Ich weiß jetzt nicht, was genau der Sinn ist. Muss man jetzt noch mehr Energiezellen holen? Ja, muss man. Aber eben, ich bin verletzt, ich bin kaputt. Zutritt zum Ich bin müde. Manufaktur zu erhalten. Ja, ich versuche jetzt mal vorerst schnell selber, bevor wir jetzt beide irgendwie versagen. Versagen. Verrecken. Weil bei mir ja irgendwie auch alles müde und I feel Gebrochen. rather off color. Ja, Beinverletzung. Du zeigst mir Beinverletzungen an. Ich habe zwei große Beinverletzungen im roten Bereich. Die kann ich nicht Oha. heilen. Ja, super. Ja. Ich glaube gerade Rennen auch kann nicht. ich eh nicht mehr. Theoretisch müsste man sich das Monster umbringen. Ja. Ja, ich versuche mal zurück in die Basis zu kommen. Ja, ich weiß, ich habe Beinverletzung. Aber So. eine Schiene kann ich halt nicht herstellen. Oof, I need food. I need food. Habe ich noch etwas? Ja, kein Klebeband und keine Holzbohle. So, ausgeschissen habe ich jetzt auch. Ich habe noch etwas zu essen um. Auf jeden Fall. Nachos, ja. Also hier jetzt noch jede Menge Sachen zu bluten. Das müssen wir uns auch noch merken. Ja, ob das so mega wichtig ist, weiß ich jetzt halt auch nicht. Ja, vielleicht für später. Und jetzt selber essen. Ich weiß, was die eigentlich zur Herstellung, aber ich muss jetzt schnell. Oof, I don't feel good at all. Was? Ich fühle mich gar nicht gut, ja super. Ja, vielleicht hat man jetzt trotzdem irgendwie, es hat ja schon geheißen, wir sollen uns gut vorbereiten, der Ort. Ja, ich bin alles jetzt am Vollkotzen. Aber warte mal, was haben wir da? Versuch mal so weit wie möglich noch zu kommen. Ja, was das was? Ja. Stoppschild, toll. Was wollte ich jetzt damit? Kann ich jetzt am Gegner das Stoppschild zeigen und dann haltet er an, oder was? Kann sein. Okay, ich bin an den anderen Großen vorbeigeschlichen, ohne große Probleme. Jetzt Ja, gehe ich in die Basis. Das werde ich mir jetzt noch pflegen. Beinschiene war nicht schlecht oder so. Ja. Ich weiß jetzt nicht, ob du das Dr. auch Mance hörst. Reporting. On the advice of Keystone, Gate has established a facility here in Flathill. We judge it Ein unwise Lift. to advertise our activities, So for the time being, our presence is necessarily clandestine, if not a bit syrupy. The location Boah, ich habe einfach alles kaputt of certain geomagnetic forces that amplify the power of our perforation equipment. We stand poised on the brink of an entirely new technology. I'm convinced of it. Ja, nee, tschüss. Okay, wieder am Verbluten. Ja. Ich gebe auf. Tschüss! Okay, der Ort wird blöd. Jetzt haben wir noch einen ganzen Serverraum, wo wir uns durchsneaken müssen. Ich weiß nicht, soll ich jetzt auch nochmal raus und tun wir uns besser vorbereiten nochmal? Ja, ich würde. This Okay, is Einschieben. not good. Aber ich weiß jetzt, ich habe jetzt natürlich jetzt die Energiezelle. Ich weiß jetzt nicht, was ist, wenn ich da sterbe. Dann müssen wir am gleichen Ort die wieder einsammeln. Ja. Kann ich ja gerade da vor dem Lift eigentlich lassen. Soll ich da vor dem Lift jetzt einfach sterben und wir holen es dann nachher wieder? Da haben wir Klebeband. Oder etwas, einfach noch versuchen, irgendwie durchzubringen, ohne zu sterben. Das hast du jetzt halt nicht mitbekommen. Ich weiß nicht, wie lange das jetzt noch geht, aber Ah, blöde Holz. Wo habe ich jetzt das Holz hingelegt? Ah, da. Jetzt brauche ich nur noch Stoff, da könnte ich ein paar. Ah, okay, ich sterbe jetzt eh wahrscheinlich bald, weil ich bin durstig und hungrig. I'm starving. Ich sterbe jetzt doch vom Lift einfach. Ja, okay, dann kommen wir hier zum Bett. Ja, Moment. Dauert jetzt 70 Sekunden. Okay. Dann noch nicht alles da liegen. Muss ja fast. Ja, aber okay, jetzt hat. Ich weiss nicht, eben, eigentlich hat man ja den Anzug da. Was ja eigentlich geheißen hat, ja, soll man auch nutzen. Man bekommt schneller Hunger und Durst zwar mit dem, aber irgendwie etwas soll ja das sein, keine Ahnung. Aber auch rüstigmäßig noch. Ja, eigentlich zwar auch, glaube ich nicht, keine Ahnung. Ob es schon halt gedacht ist, dass man mit dem der A hat und genug Essen, genug Trinken mit dabei hat, etwas zum anscheinend Knochenbrüche heilen und Bandage, Blutung stillen, Oof, vielleicht noch I don't Spritzen. Feel good at all. Und ich weiß ja nicht, vielleicht ist jetzt gerade da unten noch grad der Schluss und dann war's das halt gesehen. Dann war's auch mal so gegangen, wie wir es jetzt gemacht haben, mit relativ ein bisschen durchwaschen. Also ja, wir haben jetzt sind mehrere Mal jetzt in diesem Portal gesehen. Wir haben auch vorher alles schon geöffnet. So, dein Bett, gut. Okay, Fatzki, da bist du ja, gut. Also, die kennt ihr jetzt. Also wirklich nicht vorbereitet. Toll. Hunger und Durst ist schon so weit unten. Hey, das ist ja auch ein bisschen frech. Halb, ja. Ah, nein, Heilung bitte. Okay, wie viel kann man Ja, dafür herstellen? Muss man auch noch Sie- eine Bodenplatte mal machen. Der Witz ist nur einfach, er stellt alles einzeln her. Ja, was bist du jetzt am machen? Ich mache jetzt gerade, habe gerade ein paar Bandagen hergestellt. Ich mache jetzt noch schnell Schienen, 10 Stück. Okay. Ja, okay, braucht's ja für später noch, aber jetzt. Also wenn man es gut macht, braucht's ja vielleicht etwas zum Blutig und ja, jetzt sind wir blöd, also hat mich jemand blöd abgeschossen. Jetzt habe ich jetzt kaputten Fuß gehabt. Oh, aber Moment. Je nachdem kann ich glaube, das Zeug habe ich sogar in dieser Map, ich glaube gar nicht, das könnte auch einer sein. Mal schauen nachher. Ja. Oh, muss zuerst einen Kaffee. Hallo. Okay, aber Fatzke hier. Also das kann ich nicht überreichen. Ja, du kannst mir nur grad pantaschieren so. Okay, warte mal kurz. Ich steck jetzt mal kurz in diese Kiste rein. Da hast du zwei Schienen und fünf Bandagen. Ich habe auch zwei Schienen, fünf Bandagen. Das sollte mal reichen. Welch? Ah ja, da. Gut haben. Nacho, lass ich grad da. Die habe Ja, ich die habe ich leider komischerweise. nicht mehr. Ja, ich glaube, die habe ich, weil ich sie gerade unter die Liste gemacht habe. Ich mach mal die einfach da in die Kiste, ist ja gleich. Also alles, was du unter in der Liste hast, verlierst du nicht, alles im Inventar schon. Zumindest in der Einstellung, wie wir es halt haben. Ja, jedenfalls, weiß ich jetzt nicht, ob es wirklich vom Lift liegt in der Dimensionswelt Wollen wir noch schnell was essen? Oder ob es da ist. Ja, wenn wir etwas haben. Ja, ich brate mal zwei Herzen. Vielleicht bringt das mehr. Ja, ich glaube, wir können es relativ schnell machen, wenn man jetzt ein bisschen weiss, wo. Ich weiß jetzt noch nicht, wie die Portale überall offen sind. Du, ich glaube, die bleiben schon offen. Auf jeden Fall, deine Rüstung sieht ziemlich ramponiert aus. Willst du aber Oh, reparieren? stimmt. Ja, danke. Oh, hä? Okay, so, es brutzelt's mal. Getränk haben wir. Aber jedenfalls, mein Rucksack ist etwas dort, wo der eine, ja, ich sehe ja den Totenkopf. Ja. Dort sind all meine Sachen, das heißt, also, sie sind hier in der Basis, also kein Ding, die wieder zu holen. Okay. Oh ne, das braucht das andere Zeug. Shit. Aber trotzdem, einfach das verdammte Mistvieh vorbeischleichen ist ja das eine, aber wenn der sich auch noch sieht, der wird uns sehen. Ja, ich glaube, es ist eher auf Geräusch aus. Also, wo ich geschlichen. Ja, sehe, doch, eigentlich auch. Doch, vielleicht schon. Müssen wir ausprobieren. Aber mit der Sneaker geht eigentlich, glaub, gut raus. Ja, nachher wird es witzig, weil er genau am Eingang steht. Hey, Herr Farzki, das Herz ist fertig. Jetzt greift zu. Ja. Merci. Njam, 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 njam. Oh ja, Ah, stimmt. Nein, wo bin ich? Wo bist du jetzt? Ah. Okay. Da? Okay, ein bisschen Stutz hätten wir, könnten wir auch so eigentlich uns ein bisschen schnell aufpushen. Ja, aber weißt du, was ich mir konkret frage? Ob das wir auch das während des Abenteuers benutzen können, wenn wir in einer Sackgasse sind. Ja, vielleicht. So, ja, einfach ein paar Meter für einen Pot oder keine Ahnung, ob es random ist oder so. Jetzt bei mir ist es eigentlich ein paar Meter für. Und also, ich finde es jedes Mal ganz genial, wenn ich die Animation, dass die eigentlich konkret die ganze Chips-Tüte wie reinsnacke. Ja. Ist auch Ballaststoff und so, wahrscheinlich. Naja. Skip. Ja, ich würde es gern skippen, aber naja, geht ja nicht. Naja, ich glaube, es bringt mir jetzt nichts, wenn ich da jetzt, also ich mich jetzt so voll auf mit Essen. Ausverkauft? Ich kann doch leer warten. Hä? Du, keine Ahnung. Ah, du musst noch das Richtige anklicken, oder was? Ja, vorhin waren die Chips. Mein. Die Chips habe ich jetzt auch, hab ich leider ausverkauft. Aber vielleicht lädt sich das ja automatisch ja nach. Ja, ich Keine hoffe. Ahnung. Die Putzfrau kümmert sich jetzt sicher um darum. Skip, die Skip-Dinge. Nein, das ist jetzt wirklich, glaube ich, aus dem. Das ist jetzt auch aus dem Regal raus. Oh. Ah, okay, dann ist er jetzt halt leer. Okay. Also dann Fatzki auf ein neues. Warte, ich nehme nochmal einen Kaffee. Kann ich den auf den Bach benutzen? Nein. Es gibt immer einen neuen Bach. Der ist ja leer. Wieso trinkst du? Kann man die, warte mal, was kann man mit den Becher noch etwas machen? Sind die einfach recycelbar? Mit welchem Becher überhaupt? Ja, wenn du Kaffee rauslässt, hast du noch irgendwie Becher, aber keine Ahnung. Mal fallen lassen. So, ja. Oder meinst du, wir sollen beim nächsten Mal so ein Falle mitnehmen, dass wir verschwenden können, dass das Ding einfach automatisch die Falle angreift? Wenn das geht. Aha! Ein bisschen dumm, vielleicht. Beim einen Ort haben wir ja jetzt ganze Röhren gehabt. Und was kann man mit den Röhren machen? Man kann Knallköder machen. Genau mit den Sachen, die wir dort gekriegt hatten. Mit Metall und den Druckmessgerät könnte man Knallköder machen vielleicht. Okay, dann falls geht, dann gehen wir wieder runter. Dann muss vielleicht so zwei, drei mit, damit man irgendwo ablenken kann. Und es hat ja geheißen, ja, wegen Geräusch und so, glaube, oder? Ja. Was brauchen wir jetzt dafür alles? Rohre und? Nur Metall und Messgerät. Also Druckventil-Dingens. Das hat, warte mal, wohl irgendwo gelagert. Metallhaufen und Druck. Okay, Metallhaufen hast du ja hier unter der Tür. Das Ventil muss ich jetzt wieder suchen. Ah ja, stimmt. Taschenlampe noch. Okay, hab sie gefunden. Aufladen. Also, die Pistole mit der Taschenlampe. Was war das jetzt für eine Explosion? Einfach random Geräuschkulisse. Okay, wie viel kann man jetzt davon herstellen? Die Taschenlampe ist aufgefüllt. Ja. Also ich hätte jetzt 9. Meinst du, reicht 9? Ja. Ich glaube, es geht jetzt die in der Bibliothek darum, ein bisschen angenehmer durchzukommen. Und Okay, die sind hier in der Kiste. Ja, warte, komm. Hat mein Charakter schon wieder Hunger und Durst? Ja, es geht leider mega schnell. Ich glaube, wir machen jetzt nochmal durch. Ja, ich gähne schon wieder. Ja, das auch schon wieder. Ach, das ist schon alles. Das ist alles noch ein bisschen mega unnötig, ein bisschen zu schnell. Aber das kann man alles separat einstellen, aber leider nur, glaub, am Anfang, bevor man das Spiel startet. Also Server. Da kann man die Serveroptionen machen. Aber ja. Da, bis dahin halt leider. Bisschen hungrig, ein bisschen Toilette. Mein letzter Stuhlgang. Aber ich nicht. Ja, da wieder Umkleide hinten. Vielleicht kann ich gerade auch schnell. Was haben wir da? Was? Fatzke, Leistung, Optionen, Danke, Bau. Kann ich nicht, leider nicht richtig. Entschuldigung. Ja. So, das steht eindeutig. Das kann man ganz gut lesen. Ups. Geschissen, ich hab geschossen. Ah, hast du wieder ein bisschen Diarrhoe? Ja. Hände waschen vergessen, bitte. Oh. Trinken? Ah, ja. Aber sag mal. Wieso hat's eigentlich hier als einzige keinen Handtrockner? Ja. So, gehen, bevor wir wieder Hunger, durstig und müde und... Ja, keine Gott, ich brauche noch Munition für meine... Oh. Okay. Ja, bringt dir eh nichts. Du kannst eh nicht angreifen. Ich weiß, aber für die kleineren hier. Dadurch kann ich schon das Nachladen verbessern, auch das Zielen. Und danach bin ich eigentlich ein besserer Distanzschütze. Also, falls das Zeug da vorne liegt, würde ich sogar sagen, das können wir schnell abspeichern, dass wir das sehen. Aber wenn es eh in der Dimension liegt, Ja, nein, Fatzki, andersrum. Ja. Ja, du kannst von mir herumspringen. Komm mal hier rüber, du Kleiner. Spring ins Feld. Ja, aber ist das nicht, das ist ja gerade bei uns vorne, oder nicht? So, Fatzki, bist du da? Okay. Ja, das ist auch wieder. In your face! Oh shit, fast reingelaufen. Hä? Ah. Oh nein. Aua. Kleiner Arsch. Okay, die Kleinen, ich habe drei Kleine hier. Gut, Ding ist weg. So, jetzt bist du noch da. Stirb! Eben hier bin ich gestorben. Ja, okay. Ja, ich weiß jetzt nicht, wo mein Zeug wirklich liegt. Ich hoffe, es ist vor dem. Na, auf jeden Fall, ich lasse es mal da. Da müssen wir zwar wieder hier zurücklaufen, aber bist du schon in eine andere Welt? Ja. Kommen wir gleich nach. Aber jetzt ist die Frage, muss man den genau gleichen Weg trotzdem? Nein, wir haben ja irgendwo ein anderes Portal gehabt. Aber Auf jeden Fall, ja, es wird alles hier enden, aber bei diesem Hochhaus hier. Da kann man aber jetzt nicht, ist nicht offen jetzt. Ne? Nein. Genau. Also es wird wahrscheinlich hier enden. Ja. Machen wir einfach, es geht hier wahrscheinlich einen Kreis. Warte mal kurz. Müssen wir nicht jetzt irgendwo. Er liegt hier hoch. Nein, okay, ist von der anderen Seite verschlossen, wir müssen wieder dort durch. Ja, fürs Erste kann man ja durchrennen, das ist schon nicht das Problem. Okay, er geht auf dich zu. Ah, da war's. Genau. Stimmt. Da kann man einfach durch. Hi. Ja, voll. Einfach durchs Gitter durch und dann hinterher. Genau da war's, der Weg. Du nimmst lange Weg, sagst du? Wo ist es denn? Ja, normal. Warte mal, wo bist du jetzt? Ja, ich bin jetzt immer am Anfang, weil wir die ganze Zeit hier. Ja, hinter dir, hinter dir, hinter dir. Kehre, kehre. Ja, Da versuche ich gerade. Darum. Einfach eigentlich da rein. Da rein. Okay, also einfach gleich rein. Links, ja. Oh. Achtung, gerade beide hinter uns. Ja. Ja, komm rein! Komm rein! Ja, er ist drin. Oh. Auf jeden Fall, da unten ist jede Menge Loot dann noch zum Holen dann, ne? Später, Naja. später. Nur hier hoch, hier. So, eine nach dem anderen, bitte. Andere Seite. So. So, jetzt hier durchs Portal. Aber der hat. Nein, es ist schon immer ein offener Dach. Ja, hier. Genau, stimmt, ja. Bibliothek. Boah, seh nix. Hallo. Ich weiß jetzt nicht, es ist eigentlich nur quer durch. Also wenn man ungefähr den Weg weiß, der ist jetzt gerade gar nicht da. Gut. Kann man eigentlich auch durchrennen wahrscheinlich. Aber ah nein, wir müssen hier oben drüber. Hä? Ja, da muss man oben drüber. Mal kurz wieder Oh. rechts stapfen. Ja. Er kommt. Scheiße, er hat mich gespottet. Ah. Ja, okay, man kann noch auch Knallkörper schießen, gell? So. Naja. Aber jetzt ist er einfach auf mich fixiert. Auch da oben muss man, glaub, nein, man muss nicht oben drüber eigentlich, oder? Muss nur nachher da hinten gehe ich eh wieder runter. Nein, muss nicht. Aber ja, als ob. Bin nicht mal gestürchelt, ey. Ja, komm jetzt. Okay, du da, guck mal, da explodiert was. Nein, nicht da. Da drüben. Was ist da noch? Nein, es geht nach links. Geht das gar nicht mit dem Center? Ah, ich habe einen Shortcut offen. Also Sicherheitslücke durchgehen. Der ist total auf mich fixiert. Also kann man gar nicht ablenken, oder? Ich kriege wieder Erfolg für Kochen. Keine Ahnung. Also man kann doch ein paar Abkürzungen frei machen. Guck mal. Aber jetzt geht doch an, oder? Dann kommt jetzt zu mir. Ja. Wo muss ich jetzt? Bist du Batzki? Ja, genau dort. Hinter dir. Aber da bin ich jetzt nicht ganz sicher eigentlich. Doch aber einfach noch hintendurch. Da kommst du noch. Also da ist einfach die geile Tür gewesen, wo man nur von der Seite hat können. Also eigentlich Abkürzung. Aber bin jetzt nicht, jetzt weiß ich jetzt auch nicht genau, da ist zu. Ich glaube, wir müssen jetzt noch da hinterher. Oh, hi. Die geht leider auch nicht auf, aber müsste auch irgendwie funktionieren. Also falls eben einfach oben drüber. Ah, jetzt kommt er wieder. Ja, so. Okay, dann gehen wir jetzt halt zu der gelben Tür durch. Jetzt kommt der andere noch. So, jetzt einfach nur da und rennen, oder? Wohin? Das sehen wir dann. Dann muss man doch oben durch. Den Geheimgang hätte ich jetzt nicht gefunden. Keine Ahnung, ich kann trotzdem noch da hoch. Zum Übersicht. Ware. Da links raus. Nur wieder runter. Geh wieder. Ich glaube da nur hinten. Gerade ums Regal rum. Wohin? Hä? Gut, gar nicht. Ah doch, da. Jetzt kommen wir jetzt sind wir am Anfang. Sind wir? Ah, cool! Gut gespottet. Schleichen Stufe 1. Ich muss Schleichen ein bisschen bessern. Nein, es kommt direkt zu mir. Ich wollte eben nicht unbedingt schießen, Munition verbrauchen zum Anlocken oder so. Oh nein, ist hinter mir her. Also der eine, also eigentlich sind wir vorher da hoch und dann einfach da rüber jumpt. Also ich zumindest bin noch da rüber jumpt. Da bist du? Bei der geilen Tür oben einfach. Aha. Au! Ich bin doch nicht. Ich bin normal runtergelaufen. Wieso bin ich jetzt wieder verletzt? Ja, ich bin beim Bücherregal, oder? Ich häng voll. Bist du hochgesprungen, rübergesprungen? Ja, du musst gerade wirklich, also... Ja, bist du? Ich bin jetzt unter dir. Ah, okay. Ja, ich glaube, es müsste ja auch gehen. Ich bin nachher auch noch auf der anderen Seite. Also ja, genau beide da, ey. Ja, die haben wahrscheinlich mich gehört oder so irgendwas. Ja, gehen wir einfach durch die geile... Also in die geile Tür oder so. Ja, da steht hier aber gleich einer. Jetzt sind beide bei mir. Ja, kommen alle bei dir nicht. Bin ich genug weiter weg. Also ich habe sie bei mir gespottet. Jetzt kannst du ruhig. Also da geht's nachher unten durch. Und jetzt muss ich einfach so rüberspringen. Ja, also ich habe schon Shift zum Säckchen genommen, aber wird eigentlich schon reichen. Also, Okay, hat geklappt diesmal. Ohne mit Beinverletzung schaffst du es einfach nicht. Ja, ich habe schon vorher auch mit gebrochenen geschafft. Was Und jetzt durch eigentlich da diese wieder. Wir müssen durch diese Glastür dort. Ja. Aber wie kommen wir da runter? Ohne sich ein Ah. Bein zu brechen. Also, ich glaube, da über die Regal, also da, hinter der Wand ist auch umgekippt, gekipptes Regal. Dort kommst du nachher runter. Was kommt Mal jetzt schauen, da ob die über? reagieren. Kommt jetzt schnell da über spotten? Nein, also die Bombe reagiert sie gar nicht. Okay, das ist komisch. Was eigentlich so irgendwie etwas zusammenkreisen. Das hier, die rote Tür bringt nichts, ja? Nein, jetzt muss ich. Aua! Von der anderen Seite. Oh. Aber jetzt sind sie da, jetzt kann man eigentlich schnell. Komm, schnell. Ja. Ah, falsch. Der Regal. Und, ha! Und dann halt da. Aua! Runter. Und dann da rum. Gut. Okay, sind wir draußen. Aber trotzdem, die blöde Beinverletzung, sobald du die hast. Aber Achtung, da können sie raus. Achtung. Dann geht's so rüber. Da kommt schon der erste nach. Ja. Jetzt weiß ich gar nicht, bin ich jetzt noch da unten gesehen? Hab schon. Ja, da habe ich noch eine Energiezelle geholt und jetzt sind wir da noch. Hier oben. Können wir auch noch? Ja, da, also da, jetzt wird's nachher lustig. Da kann man jetzt eigentlich mal schauen, wenn wir etwas machen. Hinten ist nachher der Lift, das ist nachher meine Leiche. Ich kann es nachher. Ich kann nicht da rein, können sie eh nicht. Nein, die Tür ist zu klein. Ja. Wir sind jetzt auf der von den großen sicher. Aber Kühlschrank, Tomate. Ja, vorerst. Soll ich Tomate mitnehmen? Ja. Vor allem ist schon eine Tomate und nicht nur. Ja, vielleicht können wir das ja als Suppe verwenden. Am schönsten jetzt da aus, dass man ein paar PCs auseinanderschmeißen kann oder so. Okay. Ah, blöde Beinverletzung. Ja, hast du eine Schiene, oder? Ja. Das ist einfach eine kleine Verletzung. Ich möchte jetzt nicht die Schiene verwenden. Aha, ja, dann musst du Aber ich bin wieder draußen. Warte mal kurz. Ich gehe mal hier runter. Ist das ein Shortcut? Ja, das hier ist eine Shortcut. Ja, ich habe dass sie etwas frei gemacht. Oder. Ah, direkt zum Baumhaus, Watzki. Das ist der Shortcut zum Baumhaus. Ah, shit. Ich habe jetzt. Gedacht, muss wahrscheinlich. Jetzt alles? Wirklich Platz gehabt? Geschlossen. Salzstreuer mal draußen und so. Jedenfalls dein Tod. Ja, ich habe mein Zeug. Ich habe mein Zeug. Sicher? Was ist das andere Totenkopfschädel dort? Hm, weiß nicht. Hast du noch mal etwas verloren? Weil du siehst ja nur deine Sachen. Da hast du Ja, auch da. aber in der Basis. Okay, ich komme jetzt wieder rein. Okay, ich gehe jetzt mal nach oben. Ja. Ah, da bist du, okay. Genau, und dann, warte mal, da hast du noch eine E-Mail, aber keine Ahnung, für was die genau ist. Du siehst auf das Viech und das Stoppschild. Wow. Aber es Hey, gibt, jede Menge Sachen zum Looten hier. Also, wenn wir was brauchen, müssen wir dann wieder hierher. Da ist meine Taschenlampe schon wieder leer. Ja, jedenfalls ist jetzt da noch, da bin ich ja nachher gestorben. Ich weiß nicht, ob man da weiter muss. Da. Wo? Hinter dir. Also ich. Und da ist jetzt noch ein Serverraum. Und das Viech ist gerade vorne dran. Ich weiß jetzt nicht, ob man auf durch rennen oder sonst etwas. Jetzt da natürlich nehmen wir mal an, wir müssen das auch noch machen. Was für ein Vieh meinst du denn? Ja, aber die große halt. Wo in der Bibliothek und so. Da steht jetzt gerade. Warte mal, ich will schon mal drücken. Hinter dem Schild kann ich mich nicht sehen. Nehmen mal an, wir müssen das auch noch machen, aber ich weiß jetzt nicht, ob man auch einfach zurück kann. Benutze Energiezellen, um Zutritt zum Manufakturlabor zu erhalten. Ja. Tschüss. Das ist aber auch ziemlich blöd positioniert. Ich meine. Und müssen wir einfach gleich rausrennen. Oder wollen wir jetzt zuerst heim und dann machen wir das nachhinein? Vielleicht gescheiter. Was ist mit der Tür hier? Die ist halt, ich glaube, alles zu. Wollen wir zuerst heim, wir lassen alles mal schnell dort, schauen, ob wir uns nochmal heilen können oder so. Also heilen brauchen wir jetzt nicht, aber Was meinst du, wollen wir es ausprobieren? Ich will jetzt da noch ungern nochmal sterben, weil der Shortcut. Gut, ja, okay. Da gehen wir mal kurz. Andererseits ist es, wenn der Shortcut offen bleibt, dann geht's ja. Ist ja jetzt. Ja, der Shortcut bleibt offen. Ja, da kann man es ja. Ja, raus. Gehen wir zuerst heim. Sicherer Weg. Auch verschlossen? Ja, ich glaub schon. Okay. Muss ich immer erst ausprobieren. Na dann mal runter. Ich glaube, ich kann nämlich da nur nachher nur. Aha, okay, das war da. Weiß gar nicht. Ja, bin nicht, nachher nicht ganz. Das ist mein Loot, das da rumliegt. Komm her, Ah, du. der ist wieder. Das nehme ich wieder gleich mit. Wer hat denn mich getroffen? Sau. Ah. Na, ich glaube, er ist klein, oder? Au! Wow. Auch von hinten. Boah, die Pistole ist einfach noch für nichts, ey. Schnauze jetzt, ne? Eben, der lebt immer noch. Okay, die Pistole ist momentan noch richtig im Hinterteil. Schnauze jetzt. Autsch, hast du mich jetzt gerade angestochen? Weiß nicht, ob ich durchgestochen habe, aber eigentlich nicht. Auf jeden Fall, mir geht's. Ah, nimm noch die Pfeile mit. Was? Da steckt noch das Pfeile in sie. Und bekommst du das, wenn gekillt? Hast du das jetzt automatisch gekriegt? Nein, wahrscheinlich nicht. Ach ja, was war da nochmal? Ah, das war ja das Ding. Da haben wir auch. Ja, wir können auch ein paar Sachen einfach nur mal zuerst hier lagern. Verdammt, meine Handschuhe sind auch schon fast kaputt. Ich hoffe mal, dass wir endlich mal so weit kommen, dass wir eine bessere Rüstung bekommen. Ja. Wir können eigentlich das Zeug auch zuerst auf hier anlagern. Dann wir einfach den ganzen Weg machen. Ja. Der Spielautomat kommt auch mal weg. Ja, ganz gutes Zeug hier. Auf jeden Fall, ich muss mich hier erstmal heilen. Was ist das? Ah, hier geht's dann nachher weiter. Aha. Ja, ich weiß es ja nicht. Warte mal. Ich glaube, die Hauptenergiezelle habe ich ja noch nicht. Ja, ich glaube, das braucht man ja wirklich hinten. Nein, also Energiezelle, ich habe ja zwei, aber ich weiß jetzt nicht, ob das an sich schon reicht. Wo muss man die einsetzen? Wahrscheinlich muss das man ihr nachher geben. Ja. Also ich nehme mal an, für etwas gibt es den Liftraum da. Ja. So, jetzt werde ich erstmal den Rest noch hier versorgen. Oh, nein. Da habe ich jetzt keine Lust. Gerade brauche. Munition habe ich und alles. Das heißt also, wir müssen jetzt an diesem Riesending vorbei, aber der ist ja eigentlich automatisch gleich In the weggerannt. end, the science is all that matters. Aber man, wo ist eigentlich der Stapler oder etwas, wo wir die Energiezellen haben müssen rein tun, oder? Eigentlich habe ich ja zwei davon, das ist ja dabei, aber ich bin schon mega kaputt. Ich muss wirklich mal etwas machen. Da ist alles rot. Ja, ich weiß. Bis auf den Kopf. Ach, da ist Hundi noch. Ja, hab's gerade gesehen. Oh, Energie, Taschenlampe kann ich da auch schnell aufladen. Nein, aber Ah, Ha! Das war mein Geschoss. Ah, lad schneller. Danke. Auf jeden Fall, ich muss jetzt ein bisschen Achtung, mehr. links ist auch noch ein Hund drin. Das ist Tür. Naja, aber solange ich durch die Tür gehe. Ja. Auf jeden Fall, ich muss ein bisschen schleichen. Ne. Naja, es ist keine Ahnung, gehen wir noch durch und rennen vorbei, keine Ahnung. Okay, was ist jetzt unser Schlachtplan? Was machen wir jetzt? Zurück zur Basis, reparieren. Ja, weiß ich nicht. Also eigentlich zwei Energiezellen habe ich, aber für etwas gibt es ja der Ort mit dem Lift. Also höchstens genug spezielle Gegenstände noch dort. Also man kann, ob ich die einfach schon mal, nein, ich downloaden für sie wahrscheinlich nicht, ich brauche ja die wahrscheinlich in der Dimension Welt. Na, dann probieren wir es mal aus. Aber jedenfalls zu dem Viech da drüben müssen wir auch schon wieder mal hin. Schnell einfach alles nochmal lagern, keine Ahnung. Okay, warte mal kurz. Ist das ein Hund oder ein kleiner? Ne, da ist, glaube ich, klein. Aber warte mal, aber jetzt da muss ich Energiezellen. Wollen wir sie jetzt gerade mal testen? Ja. Das ist schon langt. Okay. Dann schauen wir mal. Manufaktur West. Vielleicht haben wir trotzdem zu wenig. Ja, vielleicht brauchen wir jetzt genauso irgendwie drei, vier Stück, wo man hintereinander muss einsetzen. Okay, gehen wir jetzt mal nach unten. Oder ob es dort einfach nur einen Bonus hat. Keine Ahnung. Da haben wir noch was Rahmen, wo wir hätten mitnehmen. Kein Monster, Grafikbug. Sicherheitstür geöffnet. Ja, oh. Ist nie gut, nie gut. Ah, doch, ah. ist gut. Ah, es geht wieder zurück. Okay. Eigentlich jetzt momentan nur mal ein Shortcut. Ja. Können wir immer gut gebrauchen. Weil ich mir eh nicht merken kann. Ja, aber trotzdem schleichen muss man einfach ein bisschen üben. Ich habe erst Stufe 1 freigeschaltet. Okay. Weiß gar nicht, wie es bei mir ist. Ich weiß, hier unten geht's doch ziemlich viel weiter. Ja, mein komplett neuer Bereich erschlossen jetzt. Aber ah, jetzt bin ich wieder müde. Weiß nicht, eben, vielleicht ist ja das nachher nochmal ein Bonus, was noch irgendwie eine gute Waffe oder sonst etwas gibt. Oder es ist noch, man benutzt die Energiezelle, um Zutritt zum Manufaktur zu erhalten. Eigentlich haben wir, okay, ich glaube, ich bin noch hinten, glaube ich. Haben wir uns Erfolg bekommen? Oh, was ist das? Ah ja, öffne Mana Gate. Okay, hier ist etwas Sackgasse. Ha. Da oben, da ist noch oben noch irgendetwas. Oben da offen. Nein. Das definitiv. Bürosektor und ich krieg wieder Erfolg für Kochen. Ich glaube, das ist also ziemlich buggy in dem Punkt. Ja, ist auch für dich ja gut eigentlich. Ja. Ja, warte mal kurz, da ist noch was. Ah, Ah, okay. ist nur nichts. Voll Glück. Und Schraubenzieher. Wieso gibt's eigentlich hier überall Schraubenzieher und Taschenlampen? Ja, Frage mich einfach, ob wir später irgendwas herstellen können. Taschenlampe war schon. Oh, Amboss! Oh ja. Und ein Hammer. Aber Taschenlampe ist jetzt nicht gesehen, oder? Der Amboss habe ich gerade gesnackt. Ja, aber Taschenlampe keine. Nein, Taschenlampe hat keine. Ein Jetzt Hammer hat's. Da. Oh. Betritt die Manufaktur West. Also questmäßig müsste man eigentlich nicht mehr zurück. Oh, was wird da unten noch sehen? Aber kein einziges Monster? Ja, noch Merkwürdig. nicht. Das gefällt mir nicht. Was ist das für ein Geräusch? Ist nicht. Hört sich an wie ein Maschinengewehr oder ein Bohrer. Oh ja. Ah, ich hab, Was ist das? Oh. Abfertigen? Check-in approved. Stimmt, das jetzt ja unten irgendwo auch. Zementsack? Ach du Heilige. Müssen wir eigentlich fast alles mitnehmen, hä? Was, du kannst den Zementsack auch mitnehmen? Ja, klar. Sackwand, Sackwand, Sackwand. Was für Ideen wir haben, wir können Sackwände mit Zementsäck machen. Wow, die Idee wäre ich nie gekommen. Und müssen wir eigentlich fast alles mitnehmen, aber ich gerade Also, jetzt ich hab noch jetzt nur einen im Rückweg oder so. Scheiße. Ah, der hat jetzt einfach einen guten Parkplatz gefunden. Ja. Aber wenn das eine Garage ist, geht's auch da irgendwo raus. Ich Also wenn weiß einer nicht. mit einem Auto reinkommt, kommt man auch irgendwo da. Alles verschlossen, verschlossen. Und danach musst du dir das Ganze noch merken, wo du hier durch musst. Hä? Ja, ich bin schon mal lost. Ich habe schon die ganze andere Ort nicht gecheckt. Du kannst nicht da. Was? Bitte? Hier ist Varsha. Hallo Varsha. Das sieht jedenfalls aus, ziemlich begeistert aus. At first, I thought it was an accident. Those creatures everywhere. But then these terrorists came, hunting us. Now I don't know what to believe. What do they want? If I can just get to the blacksmith, he'll know how to get out of here. He's wired into this whole sector, and his forge is a fortress, so he should be safe, I think. I'll open the door for you now, but I'm telling you, they're shooting at anything that moves. Be careful. Bitte? Oh je. Oh je. Die Okay. Durchstreiten. Das hier geht noch nicht. Da geht's noch ab. Naja, aber nicht wirklich. Hier können wir sozusagen wieder alles aufladen. Ja, mache ich grad. Jedenfalls ganz kurz. Zuschauer unterhalte ich ganz kurz. Bieseln. Das muss jetzt halt leider Ach, grad schon sein. wieder. Ja, einen Moment. Komm grad wieder. Einen Moment. Mach bloß kein Seich. Ah. Moment, ich muss ja kurz so ins Bild rein. Ah. Ah, Action pur, Leute, hä? Ah, das ist aber irgendwie ein Livestream. Hä? Strahlung? Verstrahlt mich das Ding oder was? Ah, nein, ich habe eben noch so ungekochte Herz, das ist die Strahlung. Okay. Das ist, probieren wir mal. Die Strahlung hier noch erhöht wird. Ah, trotzdem. Muss ich trotzdem sagen, gar kein schlechtes Spiel hier. Könnte vielleicht noch ein bisschen ein, zwei Farbkleckse vertragen, aber ansonsten. Oh, First Aid Kit. Fatzki, es macht dir nichts aus, wenn ich das hier nehme, oder? Danke. Ah, das muss ich auch noch einsammeln, dass ich das herstellen kann. Okay. Interessant. Dann kommt das hier rüber, das hier rüber. Und die Idee habe ich jetzt, könnte ich das sozusagen auch herstellen. Ah, aber das Zement und alles muss man nicht erst forschen. Das haben wir jetzt schon gleich. Aber warte mal kurz, Fatzki, ich muss dir was droppen. Bitte sehr. Ah, schon gerade bedenkt. Ja, jetzt habe ich also übrigens ja auch die Idee bekommen, das herzustellen. Ah. Also ich möchte die Person, also ich bin ja ein bisschen müde und alles. Gehen wir trotzdem mal rein. Ja, was soll schon passieren? Dass hinter uns die Tür zufällt. Aber kurz, da rechts, was ist das? Ah, nur Dampf. Er hat jetzt schon vor Dampfangst. Boah, aber Ja, das egal. hätte auch ja irgendein neues Monster sein können, das sich hier ausschnauft. Okay, hier ist nichts. Naja, ich wollte nicht die Dimensionswelt vergessen, aber ist gerade momentan spannend. Da. Oh. Doch nicht da aufmachen. Ah. Wieso denn nicht? Ah. Ich mag es einfach ein Knöpfchen zu drücken. Bekomm später. Auf jeden Fall, hier ist eine Toilette. Ja, vielleicht gar nicht so schlimm. Ja, weiß gar nicht. So, ich habe mich ausgekackt, du kannst jetzt hier rein. Aber guck, wie komme ich jetzt hier raus? Okay, ich bin festgebackt. Okay, jetzt bin ich draußen. Okay, viel Spaß, Watzke. Boah, stinkt einfach leer. Ja, muss gar nicht. Oh Gott. Ja, sorry, aber ich habe gerade einen Haufen Bohnen mit Speck, Zwiebel, Knoblauch gehabt. Riecht halt nicht wie Maiglöckchen. Aber jetzt weiß man, wo wir sind. Da, wo der andere gut parkiert hat. Ja. Das heißt... Hier geht's auch noch Oh, weiter. Das ist wirklich Ja, eine Bar verdammt. oder etwas. Okay, die Tür ist zu. Okay. Ja, das ist wirklich erstaunlich, weil es ist, haben wir ein gigantisches Areal freigespielt. Die Sache mit dem anderen Monster, theoretisch uns interessiert, wenn wir uns schleichend immer verbessern. Ja. Weißt du, ob wir dann quasi fast unsichtbar sind? So, ja, dann fast Maximum vielleicht schon, ja, aber. Ha? Hat jemand was gesagt? Ich weiß nicht. Jemand hat doch gerade gesagt, könnt ihr mich hören? Okay, habe ich nicht gehört. Ich habe ihn nicht gehört. Oh, hey, I'm over here in the crane. Oder da einen The links. glass is bulletproof, Die zwei, oder? but these guys don't know the Nein. meaning of give up. I keep hearing them talk some kind of code. Whatever. Das Militär I da figure unten. the best thing I can do is distract them, so they don't notice poor suckers like you. I'm guessing you're looking for a way out. But first thing those trigger-happy assholes did was lock down the crossroads. You could push straight through if you got the guts. Or you could get smart and work your way around them. Head for the garage. Try and touch base with the blacksmith. He ain't going anywhere. I know what I'd do. Okay, wir müssen also jetzt zum Schmied, also da wo er eh rumgestanden ist. Aber Militär und so, die sind jetzt aber nicht böse, oder? Doch. Tschüss jetzt noch mal. Die werden uns sicher abknallen. Ich wünschte einfach nur, diesen Pausenraum hätte noch wenigstens was zum Schlafen oder zum Hinsetzen. Ja, ich habe mir jetzt da nochmal jedenfalls schnell Trinken und Essen rausgeholt. Hier oben liegt jeweils eine Leiche. Ob die schon abgeschossen worden ist, sieht nach Schuss, Einschusslöcher. Aha. Was hast du gemacht? Die Tür direkt vor uns geöffnet, siehst du? Es Ja, können okay. theoretisch runterschleichen zu denen und die können uns abknallen. Also was heißt jetzt das genau? Darf man gar nicht da sein, weil das jetzt irgendwie zu hohe Gebiet ist für uns. Ich meine, wir dürfen ja im Labor an sich sein. Okay, jetzt Aber mehr Zement. Ist jetzt da Aha. Auf jeden Fall zu den Militärtypis dürfen wir sicher uns nicht schleichen. Das wäre Suizid. Würde jetzt auch nicht gern. Ich kann mal da runter. Oh, das ist ja alles auseinandergebröckelt, ey. Ja, alles mit. Ah, da, ne, nur PC, Ah, aber ohne Dings. Okay. Kann ich mich hinlegen, bitte? Ja, Ah, ich kann schlafen. Ja, cool. Danach kannst du. Ja. Und springen und Ach, da. Sprung. Oh, was haben wir da noch? Ah, nur Stofffetzen, Schutzhelm, schade. Okay, Fatzke, du kannst jetzt. Hinlegen. Nochmals ein I Erste-Hilfe-Kasten. perceive a distinct lack of snacks. Ich bin hungrig. Ja, also vorher hat's irgendwo noch. Also ich glaube auch da hat es ja einen Automat, aber. Ja. Ah. Ja, aber eben die Snacks, die bringen ja fast gar nichts. Ja, und jetzt? Was war das? Bist du das? Bist du das? Bist du da vorne? Theoretisch könnten wir uns an denen vorbeischleichen. Bist du das da vorne? Ich glaub schon, oder? Ja, das bin ich. Oh, da ist ein Soldat, nicht da drüben. Oh, shit. Oh. Oh. Wo? Renn! Renn um mein Leben! Jagt ihr uns jetzt? Oh ja, ich glaub schon. Ah! Scheiße, die feuern die aus allen Rohren. Ja. Oh. Ja, und wie sollen wir das jetzt schaffen? Gar nichts. Wir gehen andersherum herum. Hier rechts zum Beispiel. Oh. Direkt vor uns ist noch einer am Schleichen. Aber theoretisch möchte ich gerne noch durch diese Tür da, durch diese grüne Tür dort. Aber allzu viel Schaden machen die auch nicht mit ihren Schusswaffen. Ja, weiß nicht. Was haben wir da? Ah, Geigenzähler brauchen wir nicht. Primary illumination in this sector will be ceasing shortly. Have a safe and successful evening. Könntest du die Leiter hoch? Kann ich ins Auto steigen? Kann ich fahren? Ja, es geht zumindest Optionen Scheiße. zum Fahren. Ach, ich bin wieder zurück, glaub ich. Ja. Okay, hier ist noch mehr Zement. Oh. Geheimgang. Okay. Jetzt weiß ich natürlich nicht genau, wo du bist, aber. Ich bin hier wieder runtergelaufen. Durch die grüne Tür. Bist du Richtig. oben? Check-in oder was? Nein. Nein, wo bist du? Komm wieder zurück vom Anfang. Hier, hinter dir. Ja. Einfach hier geradeaus. Wer liegt da noch? Ist Oh. da? Bewährungsstab. Oh. Ich glaube, wir müssen häufiger auch die Kisten ein bisschen wieder kaputt schlagen. Jetzt habe ich da wieder neues Loot bekommen. Okay. Okay. Der Rest, die Holzbohlen kann ich nicht nehmen. Kannst du sie einsammeln? Lonny. Die brauche ich jetzt gerade gar nicht. Okay, da hinten rechts wäre ein Roboter gewesen, aber der ist nicht da. Okay, der ist kaputt. Naja. Was ist das? Oof, I Militärration. don't feel good at all. Was ist mit dir? Ja, radioaktiv irgendwie. Ich kann... Oh, Ah, wegen den Soldat. Energiezellen. Energiezellen machen mich krank. Achtung, rechts, Soldat in der Küche. Hi. Ah ja, das sind irgendwie andere Kisten, deshalb wahrscheinlich. Oh. Oh, das ist Oh. Öl und alles. Ist das gesund, wenn es jetzt da Nacht wird? Ist verschlossen. Was macht der Soldat? Bleibt er noch dort stehen? Ich kann mal Gott begrüßen. Das ist ja auch freundlich. Nein. Entschuldigung! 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 Tut mir leid! Entschuldigung! Ah, ich bin so ungeschickt, sorry. Ah. Er ist Down oder doch nicht? Jetzt ist er down. Ah, Pistole für dich. Munition. Wo? Ah, da. Ah, ich muss was wegschmeißen. Upsala. Jodtabletten, oh ja, das war vielleicht gar nicht so schlecht gerade. Ah, Inventar ist voll. Something doesn't agree with me. Ist Jodtablette überhaupt gewesen für Ding? Ja, ein bisschen. Nur Schutz dagegen. Strahlung. Wenn du mehr brauchst, ich habe noch mehr. Und da Munition musst du dann auch noch haben, gell? Ja. Jetzt. Warte kurz, ich muss erst was trinken. Das geht nicht. Oh, ups. All vacant perforations will be Das ist Menschenfleisch. 3, 2, 1. Reset complete. Hast du jetzt Menschenfleisch? Nein, nicht ganz. Ach du meine Fresse, was Hey, ist jetzt? Hey! Fang! Hey, ouch! Das tut doch weh! Ich hab gesagt, fang! Ja, wie denn? Mein Inventar ist voll! Du Spasti! Ah, da unten sind die Viecher wieder draußen. Aber du hast schon erkannt, was es ist. Ein menschliches Schädel, ja natürlich. Und ich dachte, du wolltest jetzt hier gerade Shakespeare zitieren. Oh, was läuft da im Fernsehen? Oh, noch Signal. Ah, nur Musik. Aber warte mal kurz, wir sind hier, Fatzke, guck mal. Wo müssen wir durch? Da brauchen wir etwas eine Powerzelle. Das siehst du da rechts. Ja, eine Energiezelle haben wir noch. Ja. Aber warte, Powerzelle. Lagerraum. Wow, Der hätte was gesagt, wir müssen via Garage rüber. Okay. Oh, nochmal Nachos, sollen wir die nochmal wieder mit? Oh, Dose. Ja, ich bin voll mit Inventar, ich kann gar nichts mehr nehmen. Ja, ich weiß nicht, ob Nachos wirklich viel brauchen, aber ich nehme sie mal. Sie gerade so sind. Ja, ich hätte es waschen sollen. Ja, Nachos. Hey, warte mal kurz, jetzt kommt was im Tomat. Fernsehen. Drive one of our many mobile hoist vehicles anywhere in the facility. From manufacturing to the depths of the reactors, you'll need up-to-the-minute accreditation before you lift, lug, port, or push material wherever it needs to go. So keep your certification up to date and keep science moving. Das ist alles? Okay. Was habe ich jetzt noch wieder für eine Krankheit? Du? Ah, verdreckt. Okay. Ja, du bist auch ziemlich verdreckt mit Blut und alles. Meine Fresse. Hier ist immer noch weiter und weiter und alles. Da hat sich noch eine Tomate. Keine Ahnung, ich soll mitnehmen. Keine Ahnung. Zumindest auf Ich grad. noch Platz für Tomaten. Nein, Ja, ich snack die einfach grad weg. Ja, so, kann man irgendwie so eine Tomatensuppe machen? Aha. Ja, wir haben keine Pfanne und so. Aber Nein, nicht Pfanne, da brauchen wir doch der Topf, Kaffeekocher. Ja, genau. Was sagt man damit? Nicht? Hm. Auf jeden Fall gehe ich schnell die Leiter hoch. Militärsnack nehme ich lieber auch noch schnell. Was Snack ist. Nicht einfach so aus dem. Aha. Ah, da hätten wir auch durchgekonnt. Okay. Ah, das ist ja Trinkflasche, stimmt. Das habe ich voll vergessen. Ich meine, das ist irgendwie Kleber oder etwas. Ich meine, ja, Trinkflasche. Aha. Das ist diese Tür hier. Okay, wie kann man die öffnen? Hier. Okay, warte, ich mache jetzt kurz einen Shortcut. Ah, hast du doch den Hacker? Ja. Komm mal, bitte. Hack mal. Da können wir dann noch hier diese große Tür öffnen. The safety rating of this sector Okay, is now Sicherheitsstufe rated Klasse 1 zum Glück. Gut. Please exit this sector via Ja. Main Shortcut. Surface tunnel. Have a safe and successful day. Ja, sind wir jetzt wieder hier, Fatzke, weißt du noch? Die Sackgasse. Ja. Ah, so, ja. Wow. Trotzdem, ich frage mich, ob wir hier irgendwo noch eine Basis finden, wo wir uns wieder einrichten könnten. Ja. Also, da kann man irgendwie noch offen. Kann man so eine. Warte mal, kann ich so eine. Rampe bauen? Für was? Genau, die Holzbohlen, die ich vorher liegen lassen habe. Ja, für da offen. Ist eine Tür. Ja, was hier natürlich offen ist, natürlich. Aber wenn man Versuch wert. Holzbohlen müsste ich nur noch jetzt haben. Vier Stück aber. Wo ich genau liegen lassen habe, wie ich halt gesagt, das brauche ich nicht. Aber Ja. Ich bleibe kurz hier. Ich möchte jetzt noch kurz. Taschen. Ach stimmt ja, ich brauche eine Taschenlampe. Oh. Was? Oh. Lauf mal da vorne und dann wieder zurück. Schau mal geradeaus. Du meinst, die Soldaten, wo einfach aufploppen und verschwinden? Mhm. Dann brauchst du wahrscheinlich eine stärkere Brille. Glaub schon. Aber mit dem Fahrzeug ist doch nichts, weil das leuchtet mir schon sehr komisch noch. Bing, bing. Oh. Kann ich von dieser Seite geöffnet werden? Scheiße. Vielleicht da oben noch. Garage Access. Wow. Geht das jetzt wieder da? Hast du sie? Nein, hast du sie noch nicht eingesammelt? Ja. Oh, Inventar voll, ja, ist gut. Dann nehmen wir schnell das. Ja, sonst gehen wir zurück ins Lager und dann machen wir es von dort aus. Ja. Ich habe keinen Plan, wo es zurück zum Lager geht, aber. Ja, jetzt kommt es drauf an, wo bist du jetzt? Ah doch, ich weiß nicht. Ich bin jetzt bei der Tür, wo du die Rampe aufbauen willst. Ja, ich glaube, gerade der andere Weg. Okay, jetzt bin ich beim Bürosektor, stoße Ich bin jetzt wieder eigentlich, ja, ich bin Bürosektor, wo ich die Energiezelle beim Stapler eingesetzt habe. Also bin ich eigentlich wieder zurück noch. Ah ja. Was, die Tür ist zu? Ah. Ja, weiß Okay, ich ich nicht. bin ja quasi in dem Gebiet, gerade am Anfang. Hey, da haben wir noch Sicherheitsbot, CPUs am Boden liegen. Okay. Ja, die müssen wir auch noch einsammeln. Ich bin jetzt eigentlich wieder ganz zurück. Also dort beim Stapler tut. Ah, es geht einfach schnell, okay. Aber da ich mich so gut orientieren kann. Hinter dir, komm mal. Ja. Hier lang. Ah, ja, stimmt. Stimmt. Mach die Tür zu. Sonst kommt noch ein kleines von diesen kleinen Viechern rein. Nee. So, jetzt erstmal die Radioaktivität mal loswerden. Okay, haben wir jetzt eigentlich zusammengebaut den Suppenkocher? Nein, ich glaube nicht. Okay, wo ist er denn? Oh, Netzwerfer. Aha. Ja, hä? Aha, ja. Jetzt habe ich einen Netzwerfer. Nicht schlecht. Das heißt also, wir können jetzt aus dem Netz werfen. Okay. Thermalhammer. Ist es auch eine Einhandwaffe oder Zweihand? Oh, keine Ahnung. Das kannst du auch ein bisschen hinschreiben. Ja. Es hat nur Gewicht von 3. Es ist also Das war noch auf leichter. der anderen Seite gewesen. Naja, egal. Es ist leichter als die Rohrkeule, macht aber mehr Schaden. Okay, das müssen wir unbedingt herstellen. Was ist eigentlich damit? Der wird wohl nicht mehr benötigt, kann an einer Reparaturbank verschrottet werden. Aha, okay. Gartenplatz, Mittel, okay. Wild. Zementsack, wo man jetzt auch irgendwo noch anlagern kann. Okay, damit Spind ist zwar geil, dass wir so viel Lager haben, aber schon ein bisschen blöd arrangiert. Ich weiß, ich weiß, ich weiß. Das müssen Aber wir ja. ja. Irgendwann mal. Ich habe jetzt ja was eine Gefahrenkiste. Eine mittelgroße Kiste für Aufbewahrung von Gefahrenstoffen, die keine Strahlung abgeben. Okay. Lagerkiste Ah, mit. war schon. Sitzen wir da noch? Jetzt können wir mittlere Lagerkisten herstellen, Fatz. Das heißt also, wir können da nämlich bessere Lagerkisten. Was ist das? Transmogrifikator. Ein Gerät, mit dem Wissenschaftler das Aussehen ihrer Ausrüstung ihres Körpers verändern können. Ah, okay. Na gut, das ist ja nicht unbedingt etwas, was man braucht. Okay. Suppe herstellen. Ah, ich glaube, die Spinte, da haben sie sogar wieder neues Zeug drin, weil ich glaube, das Ganze. Ich glaube, wir haben das sicher alles schon mal rausgeholt. Der ganze Kleber. Also wir haben es nie zusammengetragen, ich weiß es nicht. Ah, da haben wir viele Holzbohlen, okay. Ich Das aber kann man auch jetzt. verstärkte Holzbohle herstellen, okay. Apropos Holzbohlen, soll jetzt gerade. Haben wir jetzt Rampen, nein, oder? Okay, ich brauche Teströhrchen, Glas Oder jetzt Dings. und ein Locher. Was andere Schrauben, die uns irgendwo anders. Was habe ich ja da noch? Ach komm, machen wir es. Okay, hier kommt der Amboss hin. Ah, wird jetzt schöne Part alles, ne, alles umverteilen. Ah. Das machen wir offscreen, Fatz, das machen wir jetzt nicht extra. Ja, das stimmt eigentlich. Aber wir können jetzt auch größere Kisten herstellen. Das heißt also, wir könnten auch theoretisch auch größere Kisten herstellen. Da können wir auch alles Ganze irgendwie besser lagern und alles beschriften. Okay, hier ist Glas. Jetzt brauche ich noch Teströhrchen. Und Da haben wir noch ein Bolek. Okay. Gut, schnell mit. Was war noch? Test? Das Ja, ich habe gerade auch. Bei mir käst es gerade auch. Ich weiß jetzt gerade auch nicht mehr, was ich suche und wo ich suche und wieso ich suche. Locher. Okay. Locher hat's da auf der Seite 4. Ja, es hat überall, glaub ich, ein bisschen, und gerade jetzt brauchst du, ist in dem Eckspind Loch drin, aber hier. Wo? Was? Welchen? Der hier? Ja. Gut, danke. Jetzt kann ich eine Suppenkocher herstellen. Suppenschüssel. Eine Suppenschüssel. Okay, dann machen wir jetzt schnell Ah, Werkbank. Rampe. Ja. So, Rampe hauen wir jetzt mal schnell. Ja. Einfach nur zum Schauen, dass die Tür kaputt. Oh, ja. Es raset so. Es ist so gerade mühsam. So, jetzt habe ich eine Suppenschüssel. Oder ich schmeiß einfach momentan alles in eins rein. Was einigermaßen Sinn macht. Na komm. Wo kann ich die Suppenschüssel verwenden? Ja, die wird die bald. Ich muss es eins mal sortieren. Da könnte ja keine Zeit da. Ja, was ist? Wollen wir eigentlich jetzt nochmal in die andere Welt trotzdem? Das ist eine gute Frage. Warte mal kurz, wo ist es das Topf mit Wasser? Reicht das Wasser aus, um irgendwie Suppe herzustellen? Oder nicht? Aber genau weiß jetzt. Ach, finde das Schmied ist jetzt das nächste Ding. Okay, ja. Aber trotzdem weiß ich jetzt noch nicht genau, was mir das jetzt alles gebracht hat. Ja, es ist alles mega kompliziert ausgelegt. Kannst nicht einfach irgendwie mal kurz eine Suppe oder so machen. Nein, nicht wegnehmen. Ich will doch nur Suppe kochen. Eine Tomatensuppe. Ist doch heißes Wasser in einem roten Teller, ne? Mhm. Die Zutat ist bereits in der Suppe. Ungekochte Enigma-Suppe. Ach, ich wünsche ich hätte ein bisschen Salz. Haben wir auch genug rum. Ich wüsste jetzt auch wieder nicht, in welchem Spind ich auch irgendwie hintere Reihe eher. Was? Für was könnte das jetzt? Was denn? Magst du dich an den Schädel erinnern, den ich hatte? Schädel gemacht? Schau mal hinter dir. Brauchst du? Brauchst du ein neues? Ist noch frisch. Willst du das doch essen oder was? Ich frage mich bloß nur, wie lange die Suppe braucht. Hungerwert 10, Durstwert 3. Aber verwendet Hirnverlust an. Verursacht Übelkeit und Erbrechen. Kann an einer Reparaturbank verschrottet werden. Ich könnte es jetzt auf noch mehr zu irgendwelchem Fleisch herstellen, aber... Hä? Is this malnourishment? Keine Ahnung, pass mal. Auf jeden Fall automatisch wieder gefüllt, Fatzki. Ah, warte mal, das muss ich Kühlschrank. Hm? Okay, ah, cool. Okay, ich bin jetzt ziemlich hungrig, ich kann nicht mehr. Ich muss was essen. Ja, das ist ja so ziemlich alles verdorben. Bitte was? Komm mal her, Fatzki. Du siehst appetitlich aus. Oh, Suppe ist fertig. Schlechte Suppe. Bitte? Das ist eine Suppe. Ja, da steht schlechte Suppe. Aha, du hast nicht Suppe gegessen. Okay. Wie die Tomate einfach drin schwimmt. Du musst Tomatensuppe geht, glaub ich, anders. Bin nicht ganz sicher, ich kenne mich nicht so gut aus. Aber ich glaube, Tomatensuppe geht anders. Das definitiv, aber ich habe einfach eine schlechte Suppe. Aber wie kann ich das jetzt hineingießen? So, jetzt aber etwas anderes schnell schauen. Wie ist das gegangen? Ist das das gewesen? Nein. Was? Schrottflintenmunition? Okay. Hm. Wo? Ah, das jetzt nochmal. Auf jeden Fall. Die schlechte Suppe sieht delikat aus. Ah, jetzt kann ich einfüllen. Okay. Vor allem die Zementsäcke, Mauern sind einfach wirklich Zementsäcke gestapelt. Okay, ich fühle mich gar nicht gut. Die schlechte Suppe hat mir nicht gut getan. Okay. Frage. Wo war nochmal die Falle? Ah, dran ist wieder alles am Vollkotzen, oder? Ja. Ich bin wieder hungrig. Das heißt, wir brauchen unbedingt ein Suppenrezept. Ah, da. Nein, das Stolperfalle, die da. Ein Moment. Okay, das heißt also, wir können momentan nur vom Fleisch ernähren. Solange wir nicht wissen können, wie wir kochen können. Das heißt also, du kannst die schlechte Suppe wegschmeißen. Die bringt uns gar nichts. Ich bin jetzt müde. Ah. Ich frage mich bloß, wo finden wir eigentlich Kochrezepte? Off color. Watzki? Watzki? Ja, was? Oh, jetzt braucht ja auch was von. Ja. Hey, was wir müssen etwas nach Rezepten suchen. Ich weiß nicht, wo wir die finden. Ja, weiß ich auch nicht. Hast du noch irgendwo Lachen? Ja, die müssen noch bei mir sein. Warte mal kurz, ich stelle es mal gerade. Ich stelle mal alles mal hier rein. Da habe ich gerade gar nicht. Nein, was meinst du? Einfach jetzt nochmal in die andere Welt über. Schauen, ob wir durchkommen und wenn nicht, scheißegal. Und dann langsam mal bald Feuer oben machen. Könnten wir, oder wir könnten alternativ das Ganze unten, auf jeden Fall. Ich muss noch ein paar Waffen herstellen. Ich habe jedenfalls auch jetzt noch den Schädlingsfalle. Bin gerade dran. Okay. Die muss ich wahrscheinlich oben machen, nehmen wir mal an. Dafür brauchen wir Stromgehäuse. Das ist Werkbank hier. Okay, was brauchen wir jetzt alles für Stromgehäuse? Schädlingsrad. Wo haben wir das kleine Viechli? Ist nicht immer da außen ein kleines Viechli? Super, brauchst du das? Willst du mitkommen und schauen? Willst du eins fangen? Mhm. Was bei der Spind hinten außen? Moment. Ich hänge gerade irgendwie fest wieder. Off color. Kurz noch bewaffnen. Wo war's? Okay, sonst gehen wir hier lang, Fatzki. Kommen wir hier durch. Da geht's auch immer eins. Mhm. Hier ist eins. Hier. Warte, ja, warte, ich platziere es. Warte. Drehen. Keine Ahnung, ob man es jetzt nur locken muss. Oder einfach aus dem Bild schnell oder weglassen. Komm mal, Kleine. Komm, eine Kleine. Ja, was wir hier haben. Hier ist weg. Aber jetzt ist gerade aggressiv, jetzt muss man mal zuerst weg hier. Oh nee. Nicht jetzt. Oh, es kommt hinter mir jetzt auch was. Ich kann die Tür zumachen nachher. Okay, was war jetzt nochmal? Ich brauche jetzt das ganze Elektro-Dingsbums. Nein, jetzt momentan ist es angepisst auf mich. Einfach muss ich bitte weg. Ups. Ah. Ich muss ja schließlich zwei von diesen Dinger herstellen. Ich brauche jetzt noch dringend noch die Leiterplatte. Wo haben wir die? Leiterplatte. Oh, Keine Leiterplatte mehr? Eigentlich schon. Oh, es geht rein. Oh, wir haben eins. Jetzt hat's Ausgezeichnet. I am Na, distinctly hallo. Under the weather. Moment, F Release. Ja, aber gehört schon mehr, oder? Oh, das Erste, was ich mache, ich kotze es voll. Ich has Toll, Fatzki. Es wird sicher, ist die, sicher anhänglich. Also ich weiß jetzt nicht, ich kann jetzt da nur F drücken für Release, aber gehört das jetzt schon, ist es schon zutraulich oder ist es jetzt einfach raus und dann soll ich mal? Kannst du ausprobieren, sonst geht es wieder rein in die Falle. Ah, scheiße, wir haben keine Leitplatine. Nee. Ja klar, das greift mich trotzdem wieder an. Aua. Hä? Ah, oder vielleicht muss es eine gewisse Zeit drinnen bleiben, bis es die Nacho und so. Aha. Kein Computer hier. Aber ich wüsste jetzt auch nicht genau, wo die Leitplatten sind, aber irgendwo habe ich, glaube, meint noch gesehen. Ah, bist du anhänglich? Hi. Ah, jetzt doch einfach rein. Auch nicht. Ich muss ja die Prozessoren zerstören, oder? Ja. Eigentlich normal PCs habe ich gemeint. Hey, der Prozessor. Ja, klar. Okay, ich esse mal zwei. Wir haben jetzt zwei auf mir. Something doesn't agree with me. Okay, das ist die dritte. Jedenfalls hier liegen noch ein paar andere Sachen herum. Kann man später noch alles einsammeln. Okay, das mit der Falle jetzt noch nicht. Ah ja! Zwei kleine Viechchen auf einmal ist auch schon fast unmöglich zum Besiegen, ey. Stop! Meine Fresse, alles komisch. Okay, das hätte jetzt noch nicht wirklich gebracht. Haha! Komm mal rein! Ja, komm grad. Nee, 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 nee. Pack's jetzt mal auf da rein. Oder so irgendwie. So was irgendwie. Ah, ich bin müde. So. Ja. Was hast du wieder gemacht? Guck mal, es versucht uns anzugreifen. Was? Es ist mir einfach nach Hause gefolgt. Kann ich's behalten? Ja, ich lass ihn. In unserer Basis. Aber du machst dann die Häufchen weg, hä? Wieso? Du willst es doch auch. Ah ja, genau, Amboss haben wir auch noch geholt. So, zwei Stromgehäuse habe ich jetzt. Ich hoffe, ich habe jetzt genug Materialien, das Ganze zu bauen. Und danach müssen wir überlegen, dass wir noch die mittleren I need liquid Dings soon. bauen können. Weißt du, die mittlere I am Kisten und so, distinctly under the weather. Oh, da das können habe wir ich jetzt. das verbessern. Okay, jetzt brauche ich noch das Winde und Schraubenschachtel. Entschuldigung. Was ist eigentlich los, Watzki? Alles kaputt. Ja, ich sterbe wahrscheinlich demnächst wieder. Also ja, ich kann jetzt noch trinken oder so, aber dann ging's. Hungrig, durstig. Ah, vielleicht kann ich gleich noch, schaffe ich es noch, etwas zu kochen, ich weiß. Hä? Sind die Schraubenschachtel auch wieder weg? Ja, das ist einfach alles schon wieder verdorben, ey. Ach, ich hätte hier Schraubenschachteln gehabt? Hat auch nicht jetzt gerade. Nein. Irgendwo habe ich, glaube auch welche rein da, aber ich glaube, ich habe einfach mal alles zusammengeworfen, keine irgendeine. Einfacher Rucksack. Ja gut, die Türken, wo sind jetzt die wieder gelandet? Hm, weiß nicht. Oder ja, ist sie da jetzt? Nein. Das Chaos, was wir bei uns haben. Naja, egal. I am Wir haben gar distinctly keine mehr von under the denen. weather. Ach, ach nee. Halt nur jetzt für. Welcher Ja, ich brauche nicht so. Ah, warte. Was ist das? Ah nein, das ist Munition. Nein, ich habe schon alle durchsucht, die sind nicht drin. Okay. So, ich kann mal eine Runde go sterben. Ja, dann muss ich sie halt herstellen. Was brauche ich dazu? Metall, glaub ich, nur. Ich glaub, nur das Zeug, das kaputt gehen kann, schnell alles. Wo ist das jetzt, das Ding? Ist nochmal. Ah, da. Okay, einfach nur Metall, ja. Metall habe ich vorne. Schnauze! Nein! Aus! No. Hat jetzt Ja, Platz. schnell. Neues Rezept? Was ist jetzt passiert? Also ich habe jetzt nicht extra alles gelagert in der einen Kiste. Das ist jetzt etwas weggenommen, was ich schon als Rezept hatte. Ich sterbe. Ja, schön für dich. Da ist etwas eine Rampe, eine kleine Rampe. Ja, das ist alles mein Zeug gerade aktuell. Ich habe es mir einfach alles verdient gemacht wegen dem Sterben. Ah. Atki ist tot. Bin ich wieder da. Ach du Scheiße, es geht das wieder los. Okay. Das da. Naja, das brauche ich eigentlich gerade Ah, momentan Dann werde ich nicht. jetzt die Waffe mal herstellen. Nein, was habe ich gemacht? Schrotflinte. Also wir können jetzt eine Schrotflinte herstellen. Okay. Ja, ich glaube, der neue Bereich hat schon ein bisschen was freigeschaltet allgemein, Fragezeichen, wo man einfach jetzt wieder neu lernen kann. Hat es einfach nichts geheißen davon. Okay, das Ah, ist die sehr gut. Schrotflinte. Dafür brauchen wir Energiezellen. Aha. Okay. Was ist das? Provisorische Speer brauchen wir nicht. Ja, also ich kämpfe ja aktuell damit. Ich finde es jetzt nicht schlimm oder gut. Nein. Ja, provisorische brauchen wir nicht unbedingt. Oh, haben wir mal Nacht. Kohle? Interessant. So, wo haben wir? Wollen wir jetzt nochmal über zum Schauen? Warte mal kurz, ich muss jetzt. Hat das Ja, ich sehe Nein, jetzt kein noch nach. Ich brauche eine Batterie. Heime, irgendwo. Ja. Oh. Aha, Was? hi Robi. Hä? Das dürfen wir uns doch gar nicht bemerken. Sie ist auf Suche. Oh nein, stimmt. Oh, wir haben ja irgendwo noch. Oh nein. Wir bekommen Portale. Sind Sie Stimmt. schon da? Nein. Dann stört's mich auch nicht. Ja, jetzt kommen welche, glaube ich. Ich sehe noch nicht, wo. Da Ah. unten. Aber kurz, die Batterie funktioniert bei mir nicht. Oh. Oder und mega Kampf. Wo? Roboter gegen Hund und die anderen Viecher sind jetzt auch wieder da. Die Laserviecher. Und die, die schießen. Ich glaube nicht, die. Bei uns im Raum, aber ich bin nur am Zuschauen. Wo? Ah, ich glaube, der Roboter hat das schon alles gemacht. Oh shit. Was? Nice. Ah, er muss aber jetzt noch gegen den, der schießt, kämpft aus. Oh, hat ihn. Jawohl. Danke, Robby. Ah, übrigens, kannst du mir noch kurz die Batterie, die hier oben anschließen? Was heißt oben anschließen? Da oben. Dass ich die Werkbank jetzt benutzen Ach so. kann. Ja. Weil ich möchte jetzt da mit der Hilfe der Batterie also die Werkbank benutzen, damit ich die neue Nahkampfwaffe herstellen kann. Die macht dann 20 Schaden. Ich muss jetzt gerade selber nochmal schauen, wie das gegangen ist. Und wenn die Einhandwaffe ist, dass sie, also sprich, dass ich das Auto benutzen kann, dann können wir die Stäbe wieder verschrotten und dann haben wir So. die besseren Waffen. Okay. Danke. Und jetzt habe ich auch die Rezepte freigeschaltet für Schrotflinte und Rohrpistole. Ja, Rohrpistole habe ich gesehen, aber Schrotflinte, glaube ich, weiß ich nicht. Ja, da brauchen wir vorbei, jetzt brauchen wir Energiezellen. Okay. Aber Energiezelle ist ja jetzt nicht. Ja, also muss man jetzt das. Eine habe ich jetzt noch, aber keine Ahnung. Bekommen wir die jetzt nachher nur dann auf der anderen Welt? Und wir bekommen vielleicht genau hinter dem Monster noch eine. Ich glaube, Hersteller oder sonst etwas kann man ja die nicht. Aber Ist kurz, das ich probier's. Shit. Aha, ich muss die ja noch aufladen. Ist auch eine Einhandwaffe, aber die muss ich aufladen. Schädlingsrad. Guck mal, Fatzki. Nachher habe ich einen Torhammer. Ja, einen Moment. Eine Art von Schädlingskäfig, die es ermöglicht, gezähmte Schädlinge vorübergehend elektrische Energie erzeugen zu lassen. So das Hamsterrad. Nicht schlecht. Gefällt mir. Oha, das ist jetzt. Ja, aber er hat ja keinen Strom. Ich muss jetzt noch am Strom anschließen. Ah, wieder aufladen wie es Taschenlampe und so. Hier, bitte, Fatzki, ist auch ein Eins. Hä? Hier, hast du auch eins. Ja. Was? Oh. Aber sonst kann ich die gar nicht benutzen, oder was? Ja. Keine Ahnung. Auch die macht jeweils 20 Schaden. Die andere macht es 8. Okay. Ups. Entschuldigung. Hey, Fatzki, aufladen bitte. Komplett. Warte, kannst du gerade wieder nehmen. Ist gerade aufgeladen, jetzt ist aufgeladen. Ah. Jetzt habe ich mal alles repariert bei mir. Sehe wie topfit aus. Warte da. Hinter dir. Stehen. Da am Boden. Da am Boden. Stine. Thermalhammer. Top schlechte Suppe, eine Portion. Ja, die kannst du wegschmeißen. Nee. Also, wollen wir mal ausprobieren? Ja, vielleicht schon. Und jedenfalls, wir können jetzt noch, also jetzt müssen wir jedenfalls noch die Energiezellen finden. Da könnten wir dann auch Pistolen herstellen. Okay. Wie gesagt, eine habe ich. Ja, ich brauche ja noch die Sicherheitspistole mit Taschenlampe. Warte kurz, ich habe eine Taschenlampe. Ja, ich weiß nicht. Ich würde zuerst noch eine suchen. Macht etwas mehr Sinn, weil sonst hast du die andere Pistole und musst jedes Mal ein-, an- und abklicken mit der V oder so. Ja, ich glaube, V oder Ich etwas. weiß nicht. Ich mache es trotzdem mal. Ja, sonst noch mal über. Was meinst du gerade? Mhm. Und dann, Noch was einlagern und danach theoretisch hätten wir dann, wir haben auch die Rezepte. Was brauchen wir denn für die größeren Dings? Warte mal kurz. Lagerkiste Mittel. Dafür brauchen wir verstärkte Holzbohle. Okay. Verstärkte Holzbohle kann man herstellen mit Holzbohle und Bewehrungsstab. Da habe ich jetzt aber nur noch eins. Wir müssen auch wieder Kisten plündern. Also ja, eigentlich im neuen Bereich in dem Fall. Ja. Wir haben hier auch ein Regal. Oh, wir können ein Regal bauen, um Kisten aufeinander zu stapeln. Okay, das ist auch nicht schlecht. Schlecht, ja. Wolltest du noch das Herz verspeisen? Und eben für die Pistole brauchen wir einfach nur Metallrohr, Locher und die Energiezelle, die wird wahrscheinlich dann einfach. Ja, kannst du mal was brutzeln? Das heißt, es funktioniert auch mit Strom. Und die Schrotflinte braucht Bewehrungsstab, Winde und Energiezellen. Also theoretisch brauchen wir nur noch einen Bewehrungsstab und Energiezellen. Vier Stück. Ja, aber eben, Energiezellen bekommen wir jetzt nur momentan in der anderen Welt. Eine habe ich, aber keine Ahnung, ob die wird ja nicht immer dort sein. Oder ob die jetzt später. Wie kann man jetzt bei der Pistole Dings machen? Die Taschenlampe? Wo war das jetzt genau? Bauer der Werkbank oder der Reparatur? Haben wir ja jetzt. Aber wie kann man sie einschalten? Oder auch Mit schalten sie V. automatisch? V. Ah, V, danke. Aber ich habe doch Munition. Ja, R nachgeladen für Reload. Gut. Ein bisschen Schild und so wäre auch nicht schlecht. Das Essen ist fertig. Kommen wir gleich. Ich lagere jetzt nur noch schnell das Wichtigste ein. Ui, bin wieder geportet. Hey, Da. Danke. Du könntest mich auch mal füttern. Hab ich doch grad. Das Ich noch esse. einfach aus der Hand essen können. Ja, halt, nein, da lang, Watzki. Ja. Warte, ich mach den aber wieder dort zu, bevor irgendwie. Okay, ich muss mal schnell auf Toilette. Ja. Ich kann warte mal, wo bin ich jetzt? Hilfe. Hey. Jetzt. So. Obwohl. Toilette, warte mal, was sagt die Toilette bei mir? Nö. Bisschen durstig, bisschen hungrig. Ah, Ah, da. Ach so, nicht gesehen. So, schnell nochmal da schauen, was mit der Falle jetzt ist. Oh, ich glaube, wir ist haben ein jetzt. Magen, Watzki? Ah! Feed. Was? Pete. Ich muss es jetzt füttern. Oh, ich muss jetzt nochmal ein paar. Da, schau. Hast du noch Nachos dabei oder etwas? So, Nein, kann ich füttern. noch schnell holen. Die Frage stellt sich nur, wo wir es wieder gelagert haben. Warte mal kurz. Überall und nie. Ja, ich glaube, ja, eins von denen müsste es haben. Ja, da ist es. Tomate gehört nicht in die Kiste, Fatzke, die kommt in den Kühlschrank. Ach so, ups. Hab ich die? Aha, ja, vorher. Ja, schnell alles abgeleitet. Die ist schon fast verdorben. Oh. Okay, Nicht. Füttern wir unseren kleinen Petey hier. Weißt du, wer übrigens auch auf Englisch Pete heißt? Carlo. Aha, ja, stimmt, ja. Einfach nicht Release machen, bitte. Okay, ich habe ihn jetzt gefüttert. Kann ich nochmal füttern? Weiß nicht. Ja, vielleicht braucht es ein Zeitchen, bis es dann irgendwie. Vielleicht muss man antwort mehrmals. Okay, jetzt habe ich ihn zweimal gefüttert. Ja, keine Ahnung. Mal warten. Also gehen wir jetzt mal hier runter. Hä? Sicherheit, ah, guck mal, Fatzki. Oh. Oh. Ist der alleine? Obis unter Koltant Malum. Und das ist kein Militär, oder? Aber freundlich gesinnt ist es sicher auch nicht. Nein. Und wer bist du? Ridiere. Oh shit, was passiert denn? Oh. Oh shit. Ist ein solchen Vogel tot? Tschüss. Plastikreste, Rattenscanner. Was? Okay. Wo haben wir die jetzt wieder freigelassen? Ja, mehr. Gib ihm, gib ihm, gib ihm. Okay. Menschenarm! What the heck? Oh, aber das kann ich wahrscheinlich auch. Da kann ich jetzt gerade den Transmogge damit, oder was? Oh. Verbrauchen? Was? Kann ich das essen? Nein, danke. Das will ich ja sicher nicht. Fatzki kann das. Aber ich nicht. Okay, muss man jetzt noch aufpassen, weil wir noch mehr so Dudes haben. Das liegt da wieder rum. Oh, Hä? Ja, Sicherheitsbot. Die vom Roboter, ja, die wollte ich noch einsammeln. Also komm, Fatzki, hier lang. Ja. Da unten ist nichts, okay. Da geht's jetzt wieder zum neuen Sektor, wo wir gewesen sind. Ja. Hast du die Rampe dabei? Ah, ja. Aber ob sie hoch genug ist, weiß nicht. Ich glaub nicht. Ja, muss sie nicht so hoch sein. Warte, ist ja gar... Wow. Wow. Okay. Jetzt weiß ich, was du meinst. Kannst du mal bauen, wenn du willst. Ja, vor allem, warte mal. Aha, ich bin noch nicht auf. Da musst du sie nicht immer rumschleppen. Ja. Aber ich habe auch noch etwas anderes vorgestellt. Nein. Ah, shit. Oh. Okay, das wird nix. Ja, super. Ja, okay, vielleicht kann man noch irgendetwas drauf tun, mit der Kiste oder so. Wo bist du Okay, jetzt? Hey, ich bin jetzt weiter. Ich bin jetzt aber beim Militär. Aha. Hey, ich bin dreckig, ich muss mich waschen. Was ist jetzt genau vor? Einfach nochmal in die andere Welt oder ist jetzt? Wollen wir zurück in die andere Welt? Ja, ich wollte schon eigentlich schnell das Viech noch schauen in dem Serverraum. Okay, dann müssen wir Oder Sorry, Und dann- Leute, deswegen. Oder was hast du jetzt noch vor? Kann man jetzt gleich? Man kann auch Nein, ich dachte, wir können von hier weitergehen, weitersuchen. Ja, kann man Aber auch wir machen. in die andere Welt, kurz mal schauen. Wir haben schließlich noch das eine Monster ja noch übrig. Ja, eben. Da müssen wir aber wieder durch die Bibliothek. Oh. Muss man Ah, nein, das? Nein, geht, jetzt haben wir müssen wir ja nicht. Cut. Zum Glück. Ja, falls der Aber offen bleibt. Ja, in der Bibliothek können wir wenigstens die Bücher noch einsammeln, falls wir Papier brauchen. Naja, wird jetzt nicht unbedingt. Ja, ich weiß gerade auch nicht. Aber es ist eigentlich noch ganz nett, es steigert sich der Schwierigkeitsgrad doch ein bisschen. Hier geht's zum Office. Hi. Sie. Oh, gut. Oh, hinter dir ist noch einer. Achtung. Ich will gerade den Hammer ausprobieren. Hoppla. Ach, das war unser Hammer. Ich hab gemeint, das ist der Gegner gewesen, der das gemacht hat. Dachte ich auch. Geil. Ja, aber wir machen uns selbst Schaden auch. Ja, jetzt müssen wir auch noch aufpassen. Na, Guts. Ja, was I heard the radio, something about level 3. I'd stay away if I were you. Okay, kommen wir zum Fahrstuhl hier, Fatzki. Ja. Aber jetzt machen wir mehr Schaden, es machen mehr... Ja, aber auch eben gegenseitig, das ist das Problem eher noch. Ja. Der Okay, Dude. jetzt mal der hier. Bist du sauer? Ich glaub, das Nein. schafft. Hat mir jetzt keinen Schaden gemacht. Das ist wahrscheinlich auf der Feuereffekt, wo man behaltet, solange es aufgeladen ist, und sonst haben wir halt gar keinen Feuereffekt. Nein, Fatzki, es macht keinen Schaden. Das Feuer selber nicht, okay. Ja, gar nicht so schlecht. Wenn wir jetzt noch ein bisschen bessere Schilde haben, ein bisschen mehr Rüstung, hey, da könnten wir langsam mal ein bisschen was reißen hier. Ja, schon wieder gleichzeitig da. Man muss immer ein bisschen warten. Ja. Also jetzt nur da raus und rechts hoch. Hä? Also rechts, also links, also. Ja, einfach hier hoch, wo ich jetzt gerade hochgelaufen bin. Da. Aber kann ich theoretisch auch zurücklaufen in den anderen kleinen Raum dort? Es müsste doch hier noch was geben. Okay, zu den Polizei. Da geht's noch Zeit, da geht's noch Magazine. Und da ist noch eine Bibliothek, die wir nehmen. Ja. Das hier? Auch nicht. Auf jeden Fall da in Zeitungsständen hat es noch ein paar Magazine, die könnten wir noch mitnehmen. Boah. Aber mal kurz, ich wasche mich kurz. Ah, kann man das? Ah ja, wieso nicht? So. Tainted Wasser ist nicht grad gut, hä? Naja, aber Hauptsache wir haben uns wieder gewaschen. Das zum Trinken zumindest nicht gut. Und wir stinken nicht mehr, der arme Patrick. Gut, dann was ich glaube nur da hoch. Ah, warte Und kurz. hier rein. Wollen wir noch ein paar Computerschrotten verteilen? Oder wollen wir es noch sein lassen? Wir können es auch vielleicht auf dem Rückweg nehmen. Je nachdem, was jetzt passiert halt. Oh shit, was bist du denn? Bist du denn? Was bist du denn? Ein kleines Spinnenvieh von denen. Wo kommst du jetzt her? Ach, ich werde neue Sektoren, glaub, noch nicht so aufmachen. Boah, wie stabil! Ja, neue Waffen und so, nichts. Geht das Ding überhaupt kaputt? Gute Frage. Ist es tot? Nein. Es sind mehrere, warte! Zwei! Tschüss! Scheiße! Wow! Ja, rennen wir auf durch oder was? Oh shit. Ab in den Lift. Ja, sag mal ehrlich. Wie Boah. die Hydra. Da schleppt eins tot. Du bist beim Lift. Ja. Es nimmt selbst der Lift oder was? Ich war tot. I need help! Woher kommen die nur, wenn jetzt der neue Sektor aufhört? Hey! Nicht werfen, du! Stop! Hey! Schaffst du noch? Shit. Nein, schaffe ich auch nicht. Was zum... Das Ding ist Dynamit. Warte mal kurz, ich versuche mal wegzuschleichen, dass ich ein bisschen nicht gerade in der Nähe des Gegners sterbe. Stimmt. Oder im Lift. Ja, ich gehe mal in den Lift. Haha. Oder ne? Nein. Ja, schon spät. Ich muss in den Lift. Na toll. Läuft noch. Aber what the heck? Wieso jetzt? Okay, sonst lassen wir es halt mit dem Gebiet komplett, keine Ahnung. Ah, komplett lassen wir es nicht. Wir brauchen wahrscheinlich einfach bessere Waffen. Ja. Und bessere Verteidigung. Ich meine, das Schild. Ob wir jetzt bei uns auch neue Gegner, also warten die Gegner wahrscheinlich dann auch da bei uns. Ach du Scheiße. Ich bin im Lift. Warte mal, Porteingang kann man eigentlich jetzt machen. Also ich bin jetzt kurz vorm Ausgang. Ah, das Herzschlag ist richtig unangenehm. Okay, das müsste jetzt reichen. Ich gebe jetzt hier mal auf. Okay, wenn man es gut macht, könnte es sogar fast reichen. Hätte ich jetzt wahrscheinlich sogar fast können retten. Oder retten. Na, ich komme jetzt gleich mal hoch. Dann werde ich erstmal das ganze Zeug mal wiederholen. Nein, ich habe mein Zeug jetzt im Lift abgeleitet. Aber das ist vielleicht Also nicht ganz... ein Viech konnten wir töten. Okay. Sieht mich das durch die Scheibe durch? Nein, glaub nicht. Nein. Hä, wo ist jetzt mein ganzes Loot hin? Ja, ich glaub, es liegt auch da im Gang. Es liegen zwei Taschen dort. Aber wieso dort? Weiß nicht. Ich bin doch unten gestorben. Ja, okay, eigentlich haben wir uns jetzt durchgekämpft, also so lange durchgekämpft, bis sie einfach tot sind. Ich will das Zeug holen und dann wieder. Ja, ich hab Lust. Gut, nein. Hey! Himmel, Himmel, Arsch und Donner, Zwirn! Gib ihm! Gib ihm! Wieso bist du so rot? Ah, ich bin. Oder so, keine Ahnung. Aber. Nein, die sind immer mehr. Nein, es ist immer einer. Sobald ich Das stirb. jetzt zwei. Hey! Bist du jetzt tot? Ja, ist ja Es ist aber tot. mega blöd jetzt gerade aktuell. Aha, beide weg. Es ist tot, Fatzki. Es ist tot. Oha. Ich habe es getötet. Nice. Und dafür habe ich jetzt einen Symphonikerkopf bekommen und ein Porzellanscherben. Okay. Dafür bin ich aber jetzt halt ziemlich auf der Blut, das ist ziemlich stark. Bist du am Blut, da kann ich soll ich heilen? Nein, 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 es geht, es geht, es geht. Also nicht auf Verbluten, ich bin jetzt einfach voll mit meinem Inventar. Ja, toll, wenn wir jetzt das Monster plus noch die andere da hin. Ich würde einfach mal rennen. Es steht ja relativ mal zuerst mal drauf dort. Geronimo! Hallo, Kollege! Okay, da kommen wir irgendwo hoch. Da kommen wir hoch. Da kommen wir hoch. Ja, ich will ja auch gerne vorbeilaufen. Da spackst mir Geh herum. rein! Gut, schon safe. Und was hab ich da? Aha. Aber kurz. Runter wieder. Achtung. Ich weiß nicht, ob das gesund ist. Okay, ich bin jetzt in die untere Ebene wieder. Also ich habe irgendwo gesehen, wo man auf den Server raufklettern kann, aber Okay, ich bin jedenfalls hier unten bei der gelben Tür. Gut. Es läuft jetzt wieder normal rum. Aha, ja. Ich glaube einfach wieder. Aha, es ist einfach nur da unten. Okay, ja. Da kannst du wieder zum dich schnell verstecken, aber du musst wieder rauf und dann einfach da rum. Rechts rum. Glaub. Zu mir. Ja. Auf jeden Fall dieses kleine Nein. Vieh. Oh, also. Das könnte wenigstens ein bisschen warnen, Auf der dass da anderen Seite. Okay, ist von der anderen Seite. Ah, geht auch nicht hoch. Okay, aber solange das Ding dort rumsteht und nichts tut und wir Jetzt, rumschleichen. aha, jetzt kann man auf da über den Servers laufen. Dann links hoch, da links hoch. Scheiße. Geronimo! Hi! Tschüss! Oh! Hä? Reagiert nicht einmal! Ich mach da mal zuerst auf. Schon mal den Weg aufgemacht. Okay, hier ist die Energiezelle, da gibt es noch ein paar Kisten. Aber wieso hat der jetzt nicht reagiert? Mir ziemlich egal. Ja, brauchen wir jetzt Holzbohle überhaupt mitnehmen? Nein. Haben wir noch relativ paar Stopfetzen an, keine. Oh, Was? Ja, was ist da draussen? Das ist gleich sehen, wenn du die Energiezelle rausnimmst. Mhm. Ready? Ja. Mit Jumpen? Viel Spaß, viel Glück. Hui, geschafft. Mit. Ach du Scheiße! Das ist der Raum, wo unten dran alles unter Schock steht. Okay. Ja, was, außer dass wir jetzt nochmal Energiezellen mehr haben, hat das jetzt genau Zwei was Ebene hier gebracht? That was a very, very bad idea. Just breathe, Abe. We'll get through this just fine. Okay, Janet, zuerst mal mit dir. It knows we're here, Janet. There's nothing holding it back. Flat Hill is open. You'll have to forgive my colleague, Abe. He's had a bit of a shock. We tried to get out through Flat Hill, and, well, some people died. Then, some genius deactivated the composer containment system. So, clearly, we need to find another exit out of here. Ja, And that's looking like Manufacturing West. Ja. I don't exactly enjoy the idea, but our options are limited. Okay, jetzt sind wir eigentlich schon ein bisschen vorausgegangen. Jetzt sind Meinst du? Ja, jetzt- Haben wir einen Schritt im so einen Schritt zu Ja, weit ich glaube, das ist nur noch das Gespräch da und der Rest haben wir eigentlich. Also. Also hier ist ein bisschen Öl, Ethanol und alles Zeug. Da haben wir halt auch nicht gerade so viel aus. Auf jeden Fall haben wir doch die Energiezelle, das heißt, wir können auch Pistolen herstellen. Ja. Also Schrotflinte. Ja. Schrotflinte kennen wir auch, aber Schrotflinte sind halt Nahkampfwaffen, Pistole ist ein bisschen weiter. Ja, Pistole heim. Also ist es meistens eine andere Pistole noch besser ist. Ja, das ist das einfach so eine Energiezelle, Pistole. Okay, da kann man auch wieder geöffnet und zurück. Das ist. Okay, das ist gut. Oh, jetzt. Hier auch, Fatzki, hier können wir auch rüber. Ja. Was machst du jetzt wieder? Hä, was? Ja, Ich dachte, da links, dachte, Ja, da links was ist ein Gegner gewesen. Neue Gegner. Oder haben wir noch mal so ein Schild, wo man könnte. Ja, Warnung, Starkstrom, hier ist alles und Strom. Einen Moment schnell. Ja, wir müssen immer noch den Schmied finden. Hm. Okay, jetzt muss man auf so den Weg rausfinden. Okay, rausfinden ja nicht, aber einmal eigentlich. Ist jetzt so nichts, oder? Oh, hi. Da jetzt noch ein paar Gegner, die wir alle töten können, wenn wir möchten, Fleisch zu sammeln. Ja, doch, da haben wir schon gut, aber blöd, ja, muss man halt aufladen. Ab und zu. Aber ich glaube, es ist nur der Ja, Feuerschaden. Er geht auch ziemlich schnell kaputt, aber Feuerschaden macht uns nichts. Aber er Das macht war jetzt halt nur mehr das. Schaden. Wir machen jetzt damit. Das ist schon mal ein guter Pluspunkt. Aber muss man jetzt da hinten noch etwas haben? Nein, oder? Auch mit dem Energie, mit dem Strom da ist egal. Muss man ja Ah. eigentlich nichts machen bei diesen zwei Herrschaften. Muss dass man jetzt so Öl und Ethanol vielleicht könnte mitnehmen oder so. Ja, dann wieder zurück nach Hause oder wie, oder was? Ja. Und danach werden wir mal die Pistolen mal herstellen. Die müssen wir wahrscheinlich Rauch laden. Aber theoretisch besser als Handfeuerwaffe bis jetzt. Von dem wir zu wenig Munition haben. Ja. Apropos schnell da Laufladen. Autsch. Sterb. Ah, meinst du so eine Energieschuss, ja, was sie. Ich würde ja gerne einen Hund herausfordern. Ich möchte wissen, wie stark jetzt der Hammer ist gegen Na, den hier. gut, schnell mit dem drei Schlag oder so. Schlag Nummer 1. Ich glaube auch immer ein bisschen unterschiedlich. Drei Schläge und er ist down. Ah, ich muss Wasser trinken. Ah, gut. Ja, das ist jetzt da, okay. Oh ne, wieder das große Viech, auf den habe ich jetzt keinen Bock. Was ein Da. großes Vieh. Ah, ist das da? Ja, der im Durchgang zum Portal. Ich kann wieder da hin. Und man muss die auch nicht herausfordern. Nö, muss ich nicht. Ah, das war da, wo ich die Rampe Ding gemacht habe, genau. Aber zumindest, Watzki, wir können froh sein, wir haben jetzt das Versteck ganz gut gemacht. Dass jetzt sogar der Roboter uns hilft, es zu verteidigen. Ja. Ja, was ich jetzt nicht genau verstand, eben mit den Energiezellen haben wir jetzt zwei übrig. Klar kann man jetzt genau brauchen für also jetzt Schusswaffen, sonst etwas, aber ob man die im Nachhinein kann noch wieder herstellen oder Ich glaube, die kann man einfach wieder aufladen. Was machst du jetzt da? Was? Okay, die Gegner, die Dingsgegner laufen jetzt einfach auch random bei uns rum. Was? Die, die schießen. Okay, sie aber Die relativ schießen schnell nicht da. Nicht die kleinen Viecher, die wir gerade besiegt haben. Die sind Ah, nein, zum Glück noch nichts gesehen. Schwein Noch gehabt. nichts, so, noch nichts sicher. Wir brauchen unbedingt Rezepte für Verteidigung. Das war das. Ja, voll. Ach. Ja, aber ich glaube, ich würde langsam dann auch Büro machen. Ich muss jetzt Ja, das nochmal. machen wir. Aber wir sind jetzt also wirklich ganz gut weitergekommen, aber machen wir schnell die Schrotflinte und so. Ja, komm schon schnell noch, ja. Ja, dafür haben wir wahrscheinlich kein. Nein, Schrotflinte geht aber Nein, nicht. ich Haben habe keinen genau die. Formierungsstab. Aber wir Voll. könnten Pistole herstellen. Wir brauchen einfach vier Locher. Okay. Ja, da hat es genug Bürogebäude. Ja, jetzt wird's nur Nacht. Okay, hat sich, glaube ich, eh gerade schon erledigt. Ja, okay, das machen wir dann beim nächsten Mal. Nein, oh, das ist ein scheiß Ding. Da müssen wir jetzt also die Locher wiederfinden. Also hier im Versteck hat es zwei. Locher habe ich jetzt. Oh, shit. Oh, shit. Hast du mich grad? Ja, der Roboter. Hast du mich jetzt bemerkt oder kämpfst du? Nee. Nee, nicht auf mich zu. Nein, hau ab. Ab, Roboter. Okay, Rohre habe ich hier versteckt. Ja. Jetzt brauche ich nur noch die Dingszelle. Hast du sie noch eine hier versteckt? Ich habe sie beide bei mir. H1. Eine könnte, weiß, nein, ich habe beide. Nur bei mir. Okay. Sobald du da bist, kannst du mir eine geben. Dann machen wir mal eine. Sobald ich da bin, ich habe jetzt gerade irgendwie wieder mal Orientierungsprobleme. Ich kann nicht jeden Weg laufen, weil die Robis dort sind. Ich weiß nicht, ich bin beim Versteck. Ja. Versuche auch mal anzukommen, aber. Da ist da. Ja, aber was ist jetzt noch? Mach Lift, komm an, Lift, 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 Lift. Ach, komm doch schneller. Dummer Lift, komm, dummer Lift. Kauf dir mal eine Lift-Apfelsaftschorle, wenn du es so dringend brauchst. Ah, das war doch eher falsch, aber. Warte mal. Ich und das Spiel und Orientierung, ey. Das ist einfach herrlich. Aber ich glaube gar nicht mehr so schlimm. Ah. Moment. Ich komm nicht rein. Was? Du kommst nicht rein? Wie lautet die Geheimparole? Mach auf, du Arsch! Nein. Kannst du mal bitte sagen? Bitte. Some water would be good. Ja, also geht doch. Also, Energiezelle brauchst du. Loch habe ich da noch schnell. Ja. Was brauchst du? Da. Energiezelle? Achtung, radioaktiv. Ja, ich brauche nur eine. Ja, dann nimm einfach. Dann muss sie halt irgendwo lagern. Da kann ich die Pistole, aber der Dings kann ich noch nicht machen, die Schrotflinte. Ja, aber angenommen, jetzt du machst Pistole, aber wo bekommen wir jetzt die nächste Energiezelle? Ne? Wird dann noch irgendwie trotzdem. Ich habe jetzt nur eine hergestellt. Okay, Rohrpistole. Wie funktioniert die? I perceive a distinct lack of snacks. Musst halt dein Rohr heben. Musst sicher aufladen, ne? Benötige Schrotflintenmunition. Da kann... Ah. Okay. Ich dachte, wegen der Energiezelle verschießt sie irgendwie Elektroplasma oder sonst irgendwas. Ja, irgendwie war interessant gewesen. Naja, dann schauen wir das nächste Mal. Ich brauche nachher noch mal eine Schädlingsfalle. Aber kann man auch Schrotflintenmunition herstellen? Ja, habe ich gesehen. Aber. Ah, Schrotmunition. Ah, da. Sehr komische Schachtel. Schraubenschachtel und Papierfetzen. Da ja, gut, ja. Das haben bestimmt alles um irgendwo. Ja, zum ersten Mal brauchen wir Papierfetzen für ein Rezept. Okay. Gibt's ja nicht. Ah, jetzt habe ich auch wieder Sachen. Schrottflinte, verstärkte Holzbohle, Transfiguration, Lagerkiste, Mittel, bla bla. Ah. Okay. Aber mit Metall haben wir auch zu wenig. Ich glaube, wir müssen jetzt wirklich langsam anfangen zu looten. Ja. Ja, da kann man dann selber irgendwie offscreen vielleicht noch machen oder so. Ja, okay, Papierfetzen haben wir sicher mal genug. Da in dem Ja, Papierfetzen haben wir genug. Aber okay, Schraubendinge, okay, die müssen wir wahrscheinlich auf so Metallsachen eher herstellen. Und Metall braucht man halt auch viel für Reparieren und. Eben, ich habe kein Metall, ich habe nur ein Stück Metallhaufen. Scheiße. Nein, wir können wieder in die andere Welt zurück. In das alte Bürogebäude, da könnten wir kurzerhand dann wieder alles looten. Sind von dies. Die großen Monster sind ja nicht so die große Herausforderung. Ja. Ja, aber all das, nur die Bleiweste braucht Metall zum Reparieren. Ebenfalls das Messer, der Thermalhammer. Rattenscanner, ein verziertes Gerät, mit dem man etwas in der Umgebung scannen kann, fragt sich nur was. Ja, ich würde das, weil der Typ hätte ja das genau benutzt gehabt, aber ja. Kann ich aus Schlagstock verwenden. Okay. Sieht das Ding aus? Okay. Kannst du ihn aber auch aktivieren jetzt gerade und etwas suchen? Nee, ist kaputt. Hm. Schaden 12. Naja, wenn wir das behalten möchten. Ich zerleg's mal. Maschinenarm, was? Menschenarm, Militär. Der linke Ist das Arm. Zerlegen? Ja, es geht ja noch nur Biomüll, glaube ich. Also macht jetzt so jetzt keinen Sinn. Ich würde jetzt eher hoffen, dass es anders benutzen kannst. Wahrscheinlich in der Transmog-Bank. Was war das jetzt nochmal? Verstärkter Holzbull. Ah, das war das, okay. So. Der Thermalhammer geht ja aber verdammt schnell kaputt. Also nur die Hälfte seiner Leistung. Scheiße. Okay. Ah, da ist Metallhaufen. Aber da müssen wir wirklich Metall sammeln und alles. Ah. Was ist. Ah, das ist Gefahrenkiste. Muss man Zeitungsstände mitnehmen? Okay. I could definitely eat something. Ja, habe wieder Hunger, ist okay. Lagerkiste ja, Mittel. Transmogifikator, ah, das ist das, okay. Ja, jetzt habe ich die Armbrust und alles. Die Pistole. Bist du die Armbrust? Ja, weiß nicht. Gefahren, Gutwagen. Auf jeden Fall ist die Pistole hat jeweils auch nur ein Schuss, so wie die Armbrust. Ja, na, eigentlich, naja, zwar nein, eigentlich brauche ich sie, glaube ich. Nein, gibst du dir sonst mal? Hier, bitteschön. Du brauchst einfach ein Gummiband zum Reparieren. Okay. Ja, vielleicht so das Ziel erhöhen oder so. Das ist ja. Und die Bolzen zum Herstellen? Da brauchst du Kugelschreiber und noch irgendwas anderes. Okay. Wag es, ja, Lifatski. Ha, tschu, nein. Sonst knall ich dich ab. Ja, schnell noch ein paar Rezepte Rum. Was ist jetzt Symphoniker Scheure? Hm. Okay, du hast Hunger und Durst jedenfalls. Aber trotzdem, ich bin gespannt, wenn man mal ein Rezept findet für Suppe. Ja. Suppe macht ja nicht nur satt, sondern es gibt ja auch Wasser. Naja, aber warte mal, Rezept. Man muss, glaube, ausprobieren. Man kann nur durch Ausprobieren bekommt man, glaube, Rezepte sogar. Kochrezepte auch? Ich meine, das ist ein lärmbasierte, also stationäre Waffe, die Kreaturen aus dem Nebel vertreibt. Was für eine Waffe? Lärmbasierte Station, ja, die Symphoniker, so, keine Ahnung, was mit deren ist. Wahrscheinlich die Spinnenviechlis oder so, wo wir jetzt hat können. Auf jeden Fall, wir können auch eine große Rampe bauen. Okay. Netzwerfer, ich weiß. Liquid soon. Gartenplatz Mittel. Ah, die Rezept zusammenstellen ist immer so herrlich. Ey. Es ist, Scheiße, da brauchst du einen Amboss dafür. Für die Symphonikerscheuche. Ist natürlich jetzt für die großen Dinge nicht schlecht, aber jetzt momentan für das Gebiet, wo wir gewesen sind, ist keine Is große this Herausforderung. malnourishment? Ja, weißt du, hast Hunger. Ja, bei mir auch. Also, Ich glaube, eigentlich nicht. wir müssen bald wieder jagen. Ja. Ja, okay, mit die Hunde, wo wir jetzt relativ schnell wegkriegen, okay, wenigstens. Aber Wasserspender sind bald leer. Ja, sonst, bevor ich jetzt wieder verhungere und verdurste, was meinst du, langsam fertig machen? Ja. Ui, ui, ui. Tag, Ade. Oder nicht? Nein, machen wir mal, wir sind jetzt gut vorangekommen, aber wegen Rezepte und alles, das müssen wir noch irgendwie herausfinden. Kannst du beenden.